Eine gewisse Zeit. Ich aber, wenn er so gesagt 100% Damage macht, so gesagt vom Speed her, habe ich 225%. Das heißt, ich tue nicht nur einmal schneller zuschlagen wie der er, sondern 1,25 mal schneller zuschlagen wie der er. Dann bringt ihm seine 80% Damage Buff einen feuchten Scheißdreck, weil 1,25 ist wie 125% Damage Buff, weil ich ja öfters zuhaue. Weißt du, wie ich meine? Ja. Und jetzt sagt, der tut das kommentieren mit, der Attack Speed sei schwachsinnig von dem Build, er sollte lieber mehr Angriff rein. Okay. Und dann bin ich ein bisschen ausgeartet. Ich habe ihm irgendwas geschrieben, wie inwiefern dass Attack Speed gleich DPS ist. Und wenn du mit Attack Speed doppelt so oft zuhaust wie er, muss er so einen fetten Damage Buff haben, um meinen Attack Speed können zu kontern. Weil er macht eine Zahl, ich mache in dieser Zeit zwei. Und wenn seine eine Zahl jetzt 40% höher ist als meine, ich aber zwei habe, was haben wir denn davon? Fehlt ihm 60% Damage, um mit mir können mithalten. Nein, das hat nichts. Ich habe nicht studiert, Mike, aber es ist halt einfach so. Ich meine, ich kenne das von Monster Hunter World. Ich fand das schon übertrieben krank, dass es ein Dauntless Attack Speed gibt. Ohne Scheiß, weil das ist zu OP. Das weiß ich. Und jetzt haben die aber nicht nur einen, die haben das gemacht, dass, wenn du es richtig machst, du ein Build hast, wo du 125% Attack Speed dazu bekommst. Und das ist so übertrieben, da kann der mir mit seiner Wutjäger 40% Damage Buff oder wenn sie Äther geladen sind, ab und an mal, ne, ist ja nicht permanent, da kommt nichts hin. Es gibt nichts in dem Game, wo du Damage Buff mehr Damage rausholst als Attack Speed. Geht Brudi, nicht. Was meinst du, Brudi? Chill's mal, weil jetzt ganz ehrlich, langsam tönst du wie die Nerds, die wir in der Schule früher verprügelt haben. Ja, ich weiß, bei Games bin ich so. Das Vor geht allem, langsam ein bisschen zu weit. Das ist Ja, oh nein, jetzt du denkst, ich bin Streber. Okay, wir hören auf zu strebern. Sollen sie ihre Scheiße spielen? Du hast gerade einiges an Coolness verloren. Oh, Scheiße, ohne Scheiß. Ja, Nicht so schlimm, halt. Brudi. Nicht so schlimm. Ich habe so viel Coolness, es reicht. Nein, du hast jetzt verdammt Mal, viel es verloren mit reicht. dieser Aussage. Es reicht, auch wenn ich mein IQ sage, es reicht immer noch meine Coolness. Nein, Wegen dem bin ich kein. Ja, ich weiß, Nein. Mike, du bist Streber, aber das ist nichts Schlimmes, weißt du? Mike, die mögen uns nicht und unsere Intelligenz, weil die wissen, Siehst, aus du hast uns wird gesagt was uns, und aus jetzt hast ihnen du gerade nicht. selber zugegeben, du bist ein Streber und Ja, jetzt bin ich ist immer kein gewesen. Coolness mehr da. Jetzt musst du wieder komplett alles aufbauen. Bin dumm wie ein Backstein. Das ist, Mike, das ist Insider von mir und der Frau, dumm wie Stein. Dumm wie Stein, das ist der uns Insider von mir und der Frau. So, jetzt, Brudi, brauchst du gerade irgendetwas? Ich brauche einiges, ja. Also, Was brauchst erstens brauche ich natürlich mal alles an Material. Komplett alles. Und dann, also weißt, ich bin da ein bisschen Sachen einfach jetzt nur noch am Upgraden und so. Und dann missionstechnisch bräuchte ich, Moment, bräuchte ich ganz, ganz viel. Also ich muss jetzt natürlich noch 39 Mal ausweichen. Physischer Angriff, aber das kann ich ja nebenbei machen, das macht ja nichts. Ist ja Das egal machst du wo. jetzt mit mir. Jedes Mal, wenn ich sage, jetzt drückst du Kreis im Kampf. Okay. Und dann, ich muss, Oder probierst es. also alles heroisch, gell? Ein Killshot, Nee, ein kannst schon Karabakh, nicht. ein Nayzaga, ein Pangar und ein Helion. Ah, du musst das, was ich gestern mit... Ich weiß nicht mehr seinen Namen. Psychojin. Warte mal kurz. Was? Es gibt nur einen Psycho-J, das bin ich. Psycho-Jin, Brudi, Jin, Jin. Jin, wie Dämon auf Arabisch. Dann lass ich euch mal den Witz. Nee, musst du nicht, Mike. Du darfst sagen. Der ist nicht patentiert oder so. Darfst du sagen. So oft du willst. Find's nur geil, dass du das auch sagst. Was? Also, Jin ich habe heisst gehört, Dämon ihr auf Arabisch? Ein Djinn ist auf Arabisch ein Dämon, ein besessener Mensch, so gesagt, Ohne von Scheiß. einem Dämon besessen. Yes, sir. Nicht einfach ein Geist. Krass. Ja, es gibt Genie à la Aladdin schon Nein, auch, nein, aber ein ich Djinn meine, ich ist habe bis jetzt Dämon. eben so gehört gehabt, dass Djinns so Wüstengeister sind. So. Djinn, nein, Djinn ist ein Dämon, so gesagt. Das ist, Alter, kannst du nicht Tekken? Ja, doch. Der Sicher. Djinn. Der Ja, heißt voll. Djinn, weil Djinn ist Dämon. Also heißt der Teufeldämon. Jetzt finde ich das Professor, Spiel ja kacke. genau. Ja genau, der heißt so. Was? Professor J, der hat Ahnung und von Intelligenz und so, der weiß alles. Punkt, Punkt. Das ist leicht ironisch gemeint, Mike, du Asi. Digga, willst du mich beleidigen oder was? Weil das sagst du was nicht, dann denken die Leute noch, ich sei ein Streber, hä? Oh, ich kann nicht mehr. Also, wir machen den Pungar. Wie viele Pungars machen wir? Eine, glaube ich. Bungara. Oh, ich habe eine Zuschauer, herzlich willkommen. Herzlich willkommen, Brudi. Ich kann sagen, herzlich willkommen. Habe sogar geliked. Oh, hat er sogar geliked. Ich rauche ein Zigarett in meinem Bett. Mein Zimmer sieht voll komisch aus, wenn so nichts auf dem Boden rumliegt. Irgendwie als hätte ich viel mehr Platz. Oh, Brudi. Gehst du? Genau. Machst du? Wir haben kommentiert von und überhaupt. Aber der hallo, kommentierte Kommentar von kommentierenden Kommentier, die kommentierende Kommentare kommentieren, oder wie? Oh ja, das ist schon wieder Highlight gewesen von meinem Tag heute. So, Mike, wey, ich will aber erster sein, kommentierte, ja, erster kommentierender Kommentar sein. Ja, das bist du, Mike, das bist du. Erster kommentierender Kommentator. Ja. Jetzt erst gerade angefangen zu streamen, jetzt will ich kurz ein bisschen zocken, bevor ich mich da wieder stressen lasse. Okay, ja, wieso machen wir jetzt den da? Weil du brauchst Pungar. Ja, aber der Heroische. Oh, Voll. okay, dann klatschen wir den nachher heraus. Aha, okay, gut, dann lief Ah, ich du bist nicht. jetzt so weit, cool, das heißt, du bist jetzt gleich mit der Story durch. Jo. Ja. Du kommst mir da von wegen kein Skill, ich geb dir kein Skill, Mann. Komm, geht ja und ich zeig dir, was Skill ist. Nee, das hat ihn gefickt. Ach du Scheiße, Brudi. Aber ab und zu, für das, was ich weiß, was ich kann und was ich da ab und zu fabriziere, das ist nur noch peinlich. Ja gut, so geht's mir wenigstens nicht, weil ich selber mich ein bisschen scheisse finde in dem Spiel. Aber das heißt nicht, dass ich kein Skill habe. Jawohl. Doch, du hast kein Skill. Look, Beweis. Du hast die Landung immer noch nicht drin. Und wir sind Stream... Warte, 27. Nicht schlimm. Bei Stream Nummer 100 kommt einmal eine perfekte Landung. Nein. Ich werde meinen Ankunftsemote nicht ändern. Flatsch in the face. Wie viel hat das Teil überhaupt gekostet? Genug! Gut, gell, für das das gut. Alter, da musst du einfach sehen, wenn du so Zeug kaufst, das kaufst du einfach zum Spiel unterstützen, gell? Ja. Aber ich find das So okay, weil es Support. ist ein geiles Spiel und sie sind stetig am Erweitern, also wieso nicht? Die sind, ja, wenn du das mit Monster Hunter World vergleichst, plus noch der Ding. Dann? Jetzt mit ihrem, ja, Baba, Kannst nicht motzen, es ist gratis, ich habe genug Content. So, ich klammer das Teil jetzt auch noch. Ich habe genug Content plus wir jetzt. Du hast genug Content plus. Minus. Genug Content plus du, wenn nicht, wenn es DLC kommt, wenn es nochmal das gleich viel zahlst. Ja, voll. Plus müssen die, die neu anfangen, so gesagt, das alte Game auch nochmal kaufen, um das DLC können spielen. Ja, Ah, du merkst schon. einfach mal eine richtige Abzockermasche. Was da gerade am Fahren sind, die Fotzen. Aber ist Ja, ich habe mir okay. letzte auch da kurz Killzone gegönnt. Ist, soviel ich weiß, habe ich es nicht gelöscht. Es dürfte noch auf dem Kanal drauf sein. Ich werde das Spiel nicht mehr weiter zocken, weil es ist Müll. Alter, dort beim Killzone Shadowfall ist es so. Also du kannst Koop-Modus zocken, wieder gell? runter. Was ja fett geil ist, oder? Koop-Modus in einem Game, man, das ist doch immer fett nice, Alter. Kannst da die ganze Story zusammen machen. Geil, oder? Hab ich gedacht. Ja. Wär's auch, aber der Koop-Modus, den musst du dir separat kaufen. Genauso wie du dir zum Beispiel musst die höchste Schwierigkeitsstufe kaufen. Nein, Und eben das ist beides das, was ich kostet meine. circa gleich viel wie das komplette Game. Ja, die wissen schon, wie Geld machen, die Huren. Nein, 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 nein. Ich fick dich, deine Mutter, deine Verwandtschaft, deine Vorfahren, einfach alles. Scheiß Bungar. Oh, jetzt sind wir vom Oberskiller belebt worden. Oh, was für eine Ehre. Oh, du harter Skiller, du. Oh, Scheiße. Wie habe ich das Ah, du. verdient? Du Muschi, muss ich mir das jetzt tatsächlich immer anhören? Ja. Oh Mann. Entschuldigung, nerv ich dich damit, Herr Oberskillerkönig? Also, es ist schon nett, dass du dich mit mir abgibst, da ich ja so ein Drecksnoob bin und du so ein krasser Überskiller, Mann. Ich komm da voll nicht Er klar haut und ab. du zerreissest einfach alles, Mann, als wär's nichts. Ey. Nimmst es in die Hand wie ein Papier und zerreissest es in der Luft. Hey, es ist eine Ehre, mit dir da zu sein, Mann. Ah. Ja, und das kommt jetzt auf jede einzelne verfickte Jagd auf dich zu, du hure Skiller, du. Ich sehe schon, ich muss richtig schauen, dass ich nicht verrecke, wenn ich mit Kein dir spiele. einziges Mal. Sonst darf ich mir irgendeine Scheiße Oh anhören. ja, oh ja, ich bin jetzt schon am Studieren, was? Ja, schon so 100 Sprüche aufschreiben. Ja, Mann. Sehr schön. Ja, bei mir ist eine Kugel am Boden. Ich glaube, die habe ich schon. Okay, die ist jetzt eben gerade abgebrochen, wo sein Spike zerstört wurde, ist jetzt nur noch sein andere. Perfekt, sehr schön. Oh. Das nennen wir Skripten. Ja, schau, wie schnell der down war. Nur dank dir, du Skiller, Mann. Scheiße. Jetzt hör mal auf. Nein, nie. Ah, ich glaube, ich muss meinen zweiten Kopfhörer auch so stecken. So, jetzt wird's schlimm Elementares mit dem Shadow anderen Level. Wichser. Ah, Das ist komm, gut. das ist voll easy, Alter. Kein Ding, Mann. Du bist ein Überskiller, der schaffst. Nein, der ist schlimm. Der macht Nein, so nein, schwule nein, nein. Der, Spießli am ey, Boden. ey, ey, der ist nicht gegen dich. Ja klar nicht, ich kann den länger als der Pungar. Eben, eben, eben. Du Ich hast meine, einfach meine den ist echt, seine sind Überskill so und der komische Pangar Pixel. kann nichts. Also mich zerfickt er, aber dich. Oh nein, Mann. Digga, der kommt Angst Ja, über, aber Mann. Brudi, Der weißt du, ich macht habe ein das schon im Stream Angstpfützli auf gesagt, den Boden, gehabt, Mann. damit ich die jetzt so easy mache. Ich bin auch am Anfang zwei, dreimal in einen Run rein. Ich habe nicht versucht, den zu killen. Ich habe den nicht einmal angegriffen. Ich habe nichts anderes gemacht, als den Kreisknopf gebraucht. Und versucht, seinen Angriff auszuweichen. Okay, ja, sorry, das kann ich halt nicht so gut, du Überskiller, du. Weißt, für das Das hat fehlt ja mir ein nichts bisschen mit der Alter, Skill. für das habe ich Nein, geübt. nein, nein, Das weißt, hat nichts mit Skill, das hat mit Üben zu tun. eben, Übung, Digga, Übung, Digga, Übung. der Skill kommt ja mit dem Üben, weißt, ich kann das halt einfach nicht. Ich habe viel zu wenig geübt, Alter. Ich kann das nicht, ich bin nicht so ein Skiller wie du. So, jetzt der heroische Frostbanger. So locker und jetzt sag Fiction, man. Kein einziges Mal wirst du sterben, Alter. Nochmal, das geht schon. Was, dass du stirbst? Nein, das geht nicht. Solo stirb ich nie eigentlich. Ausser wenn es Viecher sind, die ich einfach so nie gemacht habe oder Alter, ich bin so bereit, dass ich einfach nicht mehr kann. Ah, das liegt nicht daran, dass du zu bereit bist und es nicht mehr kannst. Das ist einfach, weil du so verdammt geskillt bist, dass du irgendwann einfach keinen Bock mehr auf die Luschen hast. Mhm. So eine Scheiße. Was? Jay kann immer noch landen, mies. Ja, das kann er immer noch landen, mies. So, jetzt kurz so schnell los. Die Biomods wurde Frostgeburt gewühlt und lass in regelmäßigen Abstand Eisstacheln. Ja, das weiß ich nicht. Was nehmen wir denn da für eine Waffe? Brich. Ah, okay, da gibt es nichts Spezielles. Ähm, Was soll ich für eine Waffe nehmen? Mhm. Aus Du hast gesagt ausweichen, hä? Dann gehe ich jetzt mal nicht auf das Viech, dann gehst einfach du auf das Viech und ich hüpfe ein bisschen um das Viech herum. Dann nehme ich jetzt da meine Sichelklingen. Nein, Alter, look, ich sag's mal so. Das Erste, was du jetzt machst, ist zweimal Dreieck oder zweimal Viereck, wenn du das Viech triffst und einfach Kreis. Zweimal Dreieck, zweimal Viereck und dann wieder Kreis. Nur zweimal zuhauen. Du mal ein bisschen so üben. Und irgendwann dann wirst du anfangen merken, ah, es geht sogar dreimal. Bei manchen Angriffen, ah nein, da kann ich sogar nur einmal zuhauen. Ach ja? Verstehst du, was ich meine? Nein? Aber ich sag mal im Schnitt so, zweimal Viereck und nachher Kreis oder zweimal Dreieck und dann Kreis und der trifft dich viel weniger oft im Kampf. Ich meine, ich spiele auch nur auf Attack Speed, weil ich so drauf besessen bin, dreimal Viereck und dann Dreieck, um die Detonation gegen Führer mit dem Hammer zu machen. Ich Und habe das nicht mehr wird nicht gehen zugelassen, seit du ohne. das erste Mal Kreis gesagt hast. Warte, ich muss kurz da einen kommentierten Kommentar vorlesen. Okay, machen Sie, Brudi, machen Sie. Also, kommentierter Kommentar von Kommentierenden Kommentierer, der kommentiert. Mike schrieb, denn dann habe ich endlich was Ja, in Samti, du meinem kannst Leben kommen, wenn erreicht. du Jetzt kann willst. ich mir auf die Schulter klopfen und sagen, Mike, du hast es gemacht. Mike, okay, ja Mann, ja Mann. Haut alle um. Doch kein GTA, braucht ihr noch wen? Ja, später kommt dann schon noch GTA. Ich bin jetzt nur da mit Dragus hier kurz bisschen zocken hier. Weil wenn der Überskiller unter dem Herrn schon hier ist, dann muss ich doch ein bisschen hier ankommen und mich von dem bisschen da durchziehen lassen, so. Ja, Ram, jetzt chill mal mit ihm. Wie siehst, jetzt habe ich auch dreimal wollen zuschlagen, hat er mir mit seinem Bein flattern gegeben. Gang Knockout. Allah'ım. Ich aim seinen verfickten Kopf nicht. Endlich. Ja. Titsch, jetzt müssen wir das Bein brechen, dass er gerade wieder liegt. Ich sehe einfach mal wieder nichts. Ich hasse das Aimen von dieser Kamerafokus. Autsch. Das war eine Kockschelle. Das ist eine perverse Kokschale gewesen. Das hast du verdient. Ich hoffe, voll in die Fresse. Ja, Hoffentlich ist auch noch ein bisschen ein Guss rausgekommen, Mann. Jetzt weiß ich, warum die Frau immer sagt, mach das nicht, das ist nicht cool. Nein, das ist nicht wegen dem. Sie bringen es einfach schlecht aus den Haaren raus. Ach so. Ey, der ist jetzt schon wieder Knockout, bevor ich sein verfickte Bein brich, oder was? Alter, deine Mutter, die kockige Jetzt Hure. verstehst du, was ich meine, oder? Seine schwule Hure einstacheln. Drecksviech. Ich will mir ja wirklich probieren, so zweideutige Kommentare zu unterlassen, aber wie so Aussagen wie schwule Eisstacheln und so ist das schwer. Jetzt bin ich down gegangen, weil ich da über das nachgedacht habe. Hör auf, so Sachen zu sagen. Ist das jetzt eine gescheite Idee gewesen? Ja. Ist es, er macht nichts. Dankeschön. Ah, darum habe ich gesagt, das Viech ist eklig. Das lässt einfach randoms das in komische Spiessli. Hey, ich bin doch ausgewichen. Das Problem ist, du bist nicht in der kompletten Rolle unverwundbar. Sondern, Allah, jetzt hat's mich gefickt. Jetzt sag, Brudi. Sag, was du sagen willst. Oh, du hast ihn interrupted. Ja, Mann. Nice, das habe ich noch nie geschafft. Und wer hat gesagt, du hast kein Skill? Der ist ein Idiot. Ich weiß, das ist ein verdammter hure Schafsäckel. Ein verdammter Uhrenschafsäckel. Ja, also da ist einer wirklich wütig. Wenn Schweizer sagen Schafsäckel, dann ist es nicht mehr lustig. Das ist so, Dann das meinen ist wir es so. ernst. Ah nein, ey, noch ein so ein Spruch und ich hole den Beat. Und wenn dir der Beat nicht lange, dann hole ich den Urs. Der Urs, ja, aber ich hätte gern den Geisser Peter. Nein, nein. Der Uli, Du, der Eugen. Hey, jetzt musst du aufpassen, sonst hole ich Uli den Schwert. Ah, der Almueli, oder wie heisst Der Almoi, Almöi, Alm, oh, ja genau, Almöi. wie man auf den Namen kann kommen, Mann, ich schwör's. Keine Ahnung, ich weiß nicht mal, wie man das schreibt. Wie schreibt man Öi? Keine Ahnung. Ich denke mir einfach nur harte Kindheit. Ja gut, weißt du, wo der ein Kind war, also jetzt heisst ja niemand mehr so, also wo der ein Kind war, ist das wahrscheinlich nicht so schlimm gewesen. Oh, scheiße. Ja, schon. Ja, jetzt ist gut, komm, ich Aber will ja weißt du, nicht nochmal du musst sterben. da halt auch so über... Nein, jetzt bin ich auch nochmal gestorben. Du musst da auch so überlegen. Jeder, der Almöhi heisst, der ist wahrscheinlich dort auf die Welt gekommen, wo das Jod erfunden worden ist. Das Jod. Ja. Hey, ich hab keinen Bock mehr, jetzt ernsthaft, Mann. Brudi, ich kann dich gerade nicht heben. Also ich heb dich schon, aber sobald der wieder Ist steht. schon gut, ich bin wieder Also er da, ich steht bin noch wieder nicht, da. er ist jetzt nicht gerade tot. Schon nur an den Zahlen. Kein Geld mehr. Komm schon. Ulan, Ulan. Jetzt haben mich irgendwie 50 Spiessli verwünscht. Zweimal gestorben. Peinlich. Gegeben habe ich ihm. Look, look, look. Autsch. Jetzt hätte es mich fast wieder gekillt, ich schwör's. So ein scheiß Low-Bob-Viech, aber... Weh, mein Rang E. Geil, ich Ah, hasse schau das mal, da Game. haben wir jemanden. Bei dir, Brudi. Kommentiert den Kommentar von kommentierenden Kommentieren, die kommentierenden Kommentare kommentieren. Really? Jawohl, Samti, mach ich. Ich lade dich ein. Weh, Gauli, grüezi. Was läuft? Seit wann bin ich ein netter Mensch, Samti? Ja, Lass ihm nur sein Glaube, er kennt dich noch nicht. Das ist wahr. Oh, was ich für grusiges Zeug bekommen habe. Wenn der wüsste, dass ich am liebsten so hobbymäßig rumlatsche und Babys ihre Süßigkeiten klaue. Ah, warte, die kann ich dir Nicht bei auch noch. dir auch nicht. Warte, Ah, du hast die mir doch vorher noch eine Party-Einladung geschickt. Ich schick dir jetzt auch mal eine. Ja, so einen kleinen Spasti. Ja, Mann. Der Rauli, aber ich sehe ihn gar nicht online. Ja, dann, wenn du nicht online bist, dann schick er dir halt keine. Brudi, musst mir noch sagen, was du als nächstes brauchst. Ich brauche als nächstes ich brauche ein Deadeye, ein Killshot, ich meine, Heroisch. ja, ich brauche Killshot, Karabakh, Naisaga und Helion. Alle auf heroisch. Ja. Okay, cool, Schatz. Kommentiert, der Kommentar von kommentieren, der Kommentier, der Kommentieren, der Kommentare, kommentieren. Okay, du bist on. Ja, dann schaue ich doch da nochmal rein. Spieler einladen. Und ja, voll, du bist ja online. Hoi. Insgesamt, ihr habt beide genau die gleichen Dinger, die ihr jetzt braucht da. Von der Story, also die Quests. Und falls du Punga brauchst, machen wir dir auch nochmal Punga. Alter, das Ding heißt nicht Panga, das heißt Matanga. Nein, das klingt Doch, Mann. mehr so, Tami. Punga klingt besser. Grüezi. Hoi. Sorry. Hoi. Ja, dachte ich, Samti, dass du dasselbe Level bist. Okay, jetzt bist du schnell da gewesen, jetzt kannst du ja wieder gehen, gell? Nein, ich bleibe jetzt da, keinen Bock. Um jetzt Ah, rausgehen. so ein Schwanz, Alter. Alter, bevor ich kurz raus war, ich kann ich jetzt besser nicht sollen machen. Das war Wieder da. vorteilhaft gewesen. Alter, was ist los? Wieso zieht das nicht? Brudi? Ey, keine Bong-Time. Yalla jetzt, bereit machen. Hört ihr, wie der einem zuhört? Gar nicht. Das ist furchtbar mit dem. JJ. Na gut, noch 20 Sekunden. Oh, jetzt. Ich hoffe, die Klimaanlage von mir stört nicht zu fest. Bin auch dasselbe Level. Astaghfirullah. Ja, genau, jetzt kann ich das lesen. Warte mal kurz, bleib mal stehen hier, liegen. Ja, voll. Siehst du das Vieh schon oder warum kam jetzt? Oh, wo bist du, Drecksviech? Da bist du. Die Fresse, die Fresse. Jalla, bevor der schießt. Jetzt, er schießt schon. Pitch. Nasıl yani? Geht doch, so jetzt. Ups, das ist einmal zu viel gewesen. So, bin wieder da. WW, Brudi. Autsch. Wo sind wir? Was machen wir? Cool Shot. Schweinchen. Cool. Cool Shot. Allah'ım ya Rabbim jetzt. Pisti. I need a flare. What the fuck mach ich grad? Brudi, du siehst uns oben. Nein. Wir sind so ein viereckiger Ding Nein. auf der Look. Nein. Du wirst es jetzt grad sehen. Neben dem Ding sind wir. Hast so Glaub einen mir doch. Kannst auch in meinen Stream hineinschauen, hat keinen. Safe, ich hab den auch nie gesehen gehabt. Look, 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 da, ich schau Warte, ich genau schau, in ich eure schau. Richtung. Sobald Ist Flare keiner. weg ist, solltest du ihn sehen. Schau nochmal richtig Flare. Hä? Wieder, ja. Why? Ich Warum sag's ich doch. sehe dich? Voll sick, ich habe 2 Punkte, du nicht. Muss ich kurz aufpassen, sonst killt mich das Drecksviech. Glaubst du, ich bild mir die Sachen ein, oder was? So soll ich dich Ich verstehe anlügen? nicht wieso. Ja, ich denke vielleicht, du blinder Fisch siehst gerade einfach nicht, schaust nicht richtig. Jetzt beleidigst du mich noch als blinder Fisch, du Oberskiller. Dein Skill langt nicht, um Scheisse. es zu sehen, weißt du? Ja, ich weiß, du haltest mich für oberbescheuert, Mr. Oberskiller. Aber es ist nicht so. Ich weiß, ich bin dir skillmäßig so etwas von übelst unterlegen. Zweikampf, du hättest mich in einer Sekunde down. Aber Bro, ich bin nicht blind. Okay. Also bei all dem Skill, wo du hast, ich muss dir trotzdem sagen, das stimmt nicht. Oh shit! Nein, So, nein, jetzt nein, muss nein, ich nein, warten, nein, lass du mich bist mich down mal gegangen. Jetzt, konzentrieren. ich hau ab, du bist down gegangen. Der Oberskiller ist down gegangen, ich geh weg. Ich geh weg. Ulan Das Peach, bringt Ulan uns alle Peach, um. gang jetzt Knockout. Geht doch. Das kann's nicht sein, Mann. Nein, wenn unser Oberskiller schon down geht. Nein, ha, muss ich das gar nicht probieren. Scheiße, wir müssen irgendwas brechen, sonst nur mit gelben Zahlen kriegen wir den nicht zu tot. Kurz. Nasıl yani? Gut, aber dass er selber ja null Skill hat, haben wir jetzt ja gesehen. Weil er ist down gegangen und wir Noobs sind immer noch am Leben. Verstehst du? Wie schießt der dir? Ich kann nicht mal so viel Ausdauer zum komplett ausweichen. Ja, brauchst halt mehr Skill. Weißt du, ich stirb, das habe ich ja gesagt, aber du, der Argus, da hat wohl jemand ein Warte. bisschen übertrieben mit seinem Skill, ha? Ah. Ja, nein, So. jetzt bin ich aber enttäuscht. Der Argus, ich kann schon ein Autogramm wählen. Ich hab gedacht, ich mach dafür sogar extra Autogrammkarten. Bro, das weißt, Problem ist, mit ich deinem kann dem Bild grad nicht drauf, ausweichen. Das kann's doch Oberskiller nicht sein. King. Der schießt 400, 500 Ding. Ich kann nicht so viel Ausdauer zum Ausweichen. Ja nein, aber das musst du doch können. Du bist doch Skiller. Wieso kannst du das nicht? Kein Skill. Das hat nichts mit Skills zu tun. Das hat damit zu tun, dass ich das Viech so nicht so oft gemacht habe. Nein, der Argus. Übung, weißt du, wir Hast müssen einfach auch kein üben. Skill wieder. Yes, Sir. Ohne Übung Was soll keine Skill. das? Ja nein, weißt du, ich hab gedacht, jetzt gehen wir da locker flockig rein. Bam, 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 Ding ist weg. Der Argus hat mal wieder Ja, Skiller für Point das gemacht. müsste das Viech nicht auf 3 skaliert sein und ich müsste das jetzt alleine killen. Dann würde das Bam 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 gehen. Für 2 skaliert ja, aber auf 3 Ja, wieso skaliert, ist weil es dann auf Samti 3 skaliert? Weil Samti rausgegangen ist oder rausgeflogen ist, ich weiß es nicht, Ja, schau nein, im ist er Stream. einfach rausgegangen. Scheiße. Ich gehe mal kommentierte Kommentare von kommentierenden Kommentierern schauen. Eben wahrscheinlich Samti. Bin rausgeflogen. Man hört eine Klimaanlage im Stream nicht. Ich habe keine Klimaanlage. Er meint Mini. Also, Er gibt warum bei dem fliege ich Stream immer auch ab? Antworten. Und Melissa, weh, was geht, was geht? Willkommen. Alles klar. Schön, bist du auch wieder da. Ey, Rudi, Ey, nein, Dragus, letzte hast jetzt Spritze, ohne Ist das dein Scheiß. Ernst? Letzte Du hast so Spritze. kein Skill, Alter. Du kannst ja gar nichts. Yes, Bro. Wir gehen jetzt nochmal da rein, aber kurz das zweite. Ja, Rappim. Egal. Er ist ja schon auf Peinlich, Mann, 100%, darum peinlich. drückt er so viel Damage. Alter, schau, jetzt muss ich. Ich habe doch kein Skill, Alter. Ich kann doch das nicht. Ja, dann lass dich killen. Für was gehst du? Schau mal, wie viel er dir abzieht mit einem Hit, das meine ich. Oh. Vor allem, er bombardiert dich mit Nadeln. Ich schwör. Das ist voll übertrieben und drei, viermal hintereinander. So, dass, wenn die Ausdauer drin ist, du kannst sie gar nicht mehr aufholen. Und, Aua. Aber Bro, du musst nicht aufstehen, gell? Du kannst dich einfach liegen lassen. Wirklich? Kann ich das? Ja. Ohne Scheiß. Und dann? Ja. Ja, ich meine, Nachher du musst kommt nicht, ein falls du jetzt da Gummibärli extra zu mir und gibt mir sein Gummibärli-Saft. Nein, ich hab jetzt gemeint, du tust extra deine Leben verballern. Nein, ich bin einfach scheiße. Du weißt doch, ich habe kein Skill. Ich bin nicht so wie du. Gut, jetzt kannst du mich heben, jetzt können wir ihn doch noch verrasieren. Ja, weißt du, jetzt ist er abgehauen von mir, weil ich kein Skill habe. Ja, jetzt, Chillball. Jetzt Ja, nicht jedes Wort nein. mit Skill, weil. Oh, schau, jetzt kommt da der geskillte Dragus und trinkt auch noch ein bisschen geskillt etwas. Yes, we have no life. Der Genau. hat mich jetzt gefickt, der hat mich jetzt so richtig bös gefickt. Da vorne, Brudi. Ich komme. Weißt du, ich flankiere ihn. Und Achtung, der schießt schon wieder. Ich tue ihn Ich spür's, flankieren. ja. Nassliane, ich stehe dort hinten. Wie dünn deine Nadel aimen, während ich am Laufen bin, oder was? Ziel suchen. Ja? Ich im Sinne Pitch. Er schießt gerade nochmal, Achtung, kann schon anfangen rollen, rennen, was auch immer. Ah, geht nicht. Achtung, er macht nochmal. Okay. Ja, ich bin da festgehangen. Wo geht der jetzt noch? Kollege, wir sind da. Was machst du? Achtung, jetzt schießt er seine schwule Stacheln. Aua. Jetzt wird's richtig übel. Ja, Run, Brudi, run! Ist ein bisschen zu spät. Oder so. Ach du Scheiße, ich kann die nicht heben, Alter. Ja, macht nix. Aber ich muss dich heben. Sonst zieht der Prozent wieder Ruhe wie nichts. Okay, das ist jetzt sick, aber es hat geklappt, wieso auch immer. Nice. Hallo. Ich fülle mal da ein bisschen Leben auf. Ach du Scheiße. Ja, das hätte ich auch. Nein. Okay, ich lade ein bisschen. Run, Brudi, run. Ach du Scheiße. Tot. Ja, Nein. fast. Nein, Millimeter Leben. Ich glaub's nicht, du Hurensohn. Alter, jetzt habe ich nichts mehr können machen, keine Ausdauer mehr gehabt. Renn, renn, Scheun, renn. Nein! Das war's. Okay. Wie noobhaft. Wie noobhaft, aber er streut das ja vor. Nix, Mann! Scheiße. Der nennt sich ein Skiller. Scheiße. Habe ich nie gesagt, das sagst du. Alter, nennt er sich einfach selber der King Skiller, ja? Also, I never say selbst this. wenn wir uns privat treffen, da, wenn ich ihm sage, jo, Schein Bruder, dann heißt es, ey, nenn mich nicht Schein Bruder, nenn mich King Skiller, so heiß ich, das ist mein Name. Ich, wo so bescheiden bin, gell, genau. Ja, du bist voll bescheiden. Sicher, Bruder, Ja, immer. du bist unser bescheidene Kingskiller. So, jetzt. Ah, Samti nochmal einladen, bevor ich das starte. Wo ist er? Wo ist er? Hier ist er, in Stadt erwarten. Im Stadion warten. Wir brauchen ein bisschen mehr Attack Speed. Nein, das brauchst du doch nicht, Alter. Du würdest da heroische Viecher mit der Rekruten-Rüstung machen, Alter. Locker. So, perfekt. So, das ist schon schlimm. So eine Harami haben wir nicht geschafft zu killen. Was für ein Harem. Haram, Haram. Harami, sag ich dem. Ja, voll. Das sind doch da so ganz, ganz viele Frauen, die dir gehören. Nein, das ist kein. Das ist nicht Haram. Also doch, es ist auch Haram. Aber das ist. Ich weiß, was du meinst. Du meinst den osmanischen Puff, sagen wir es mal so. Ja, voll. Nein, Haram heißt Sünde. So, Sündige. Aha. Und ich sag dem Harami. Ach so, das ist so wie da bei denen so, wo andere Männer umbringen, weil sie ihre Ziege gefickt haben. Ja, das ist keine Sünde, das ist Gottes Ding schon vorziehen. Weißt wir nehmen uns die Dreistigkeit, Gottes Richtspruch schon ein bisschen vorverziehen. Aber Und das wenn ist ihm auch nicht. nur dann okay, Alter, wenn lueg, wirklich ein anderer Mann deine Ziege gefickt hat. Das darfst nur weil wir du. müssen einfach Das ist so deine sehen, Ziege. Gott, falls es einen gibt, ich bin ja nicht gläubig, schämt sich schon für uns genug. Und jetzt können wir ihn nicht die Ziege ficken vor seine Augen lassen. Dann schämt er sich ja noch mehr für die Menschheit. Daher, wir Ja, machen nein, gerade für aber ihn. es geht ja nicht darum, dass er Ziege gefickt hat. Es geht darum, dass er deine Ziege gefickt hat. Nur du darfst deine Ziege ficken. Das Oh, ist ja Bro, normal. no, no, stop, stop. Why you say something like this? What the fuck? WFT. Melissa schreibt WFT. Melissa ist ein bisschen nicht freizügiges Bild. Ne? Ich sag jetzt nicht. Alles gut, mach, was du willst. Lass sie! Ich schwöre, Alter, what the Sie fuck, hat ja den Melissa? Körper dafür, aber. Das sagst du richtig, Alter. Ich weiß auch nicht, was das soll. Manchmal geht in unseren Köpfen mit komisches Zeug ab. Also in meinem zumindest. Beim Skiller natürlich nicht, Entschuldigung. Samti, ich kann nicht lesen. Brudi, drückst du? Warum du nicht drücken? Ja, wieso schon? Ich bin nicht Dass ich zufrieden jetzt keine mit dieser 25 Waffe. Sekunden muss warten? Aha, du musst Waffen wechseln. Okay, do it. Ja. Hättest gemeint, du lässt einfach wieder Zeit ablaufen, weil du bist zu faul zum Drucken. Nein, ich muss unbedingt die Waffe wechseln. Ah, ja. Kann ich jetzt nicht. Ja, es hat schon Habe sie doch gestartet. behalten. Ey, siehst du, Samti schreibt auch, ey Jay, drück mal R2. Hä, was? Ich kann nicht lesen. Genau. Samt ich kann nicht lesen. Tut mir leid. Oh nice, hat schon jemand. Und Melissa, was geht so? Was läuft? Was machst du? Was erzählst? Es wird wohl geändert. Ja, das ist natürlich ein Scheißgefühl. Er Würde ich ist da sagen, oben. neue kaufen. Ach du Scheiße, schneller Attack Speed. Yalla, bevor der schießt. Pitch. Ja, Ja, also ich habe lass. jetzt mal angenommen offen, sonst hättest du das wahrscheinlich nicht da im Stream geschrieben, wenn du ihn zugehen lassen hättest. Da passiert ja nichts. Und weg. Scheiße, das ist eine Sport gewesen. Jetzt. Eins, zwei, weg, weg, weg. Roll, Brudi, roll. Ja, ich roll ja. Sehr schön. Dann machst du nämlich die Quest auch grad. Roll, roll doch! Mann! Ah, scheiße. Aber eben, hast du jetzt wenigstens wieder einen neuen Melissa? Schon wieder, jetzt chill mal mit dem Scheiß. Ich schwör, Solo ist das so einfach. Noch nicht einmal Knockout angekriegt. Autsch, okay, doch, Heiler. Ja, rappen, wie ich mich gerade anstelle. Hä? Jetzt hat mich irgendwas gekillt. Nein, ganz so hat er das nicht gesagt, Melissa. Er hat gesagt, du hast den Körper dazu, dass du so ein Profilbild kannst rein tun. Nicht, dass er deinen Körper geil findet. Er muss ein bisschen aufpassen, was er sagt. Er hat eine Frau. Darum sagt er so Sachen nicht. Ja, meine Frau hat einen geilen Körper, ja. Ja, Mann, Das so ist Sachen so. sagt er. Ja, Nein, das ist so und du das hast einen gönnt schönen ihr, Alter. Körper, du hast Du auch kannst einen Schweizerdeutsch Körper, mit ihr reden. du hast auch einen Körper, wo du das zeigen kannst. Ich find's einmal nur schade, egal wie schön eine Frau ist und der Körper, vielleicht bin ich ein bisschen prüde jetzt, höre ich genug oft, aber du das nicht alle zeigen, muss nicht gerade jeder Hund sehen. Das ist so. Sonst sehen das noch irgendwelche komische Perverslinge, also so Leute wie ich. Nein, es geht gar nicht um das, weißt, dass du das nicht siehst, so die Einstellung finde ich. Ist Ach, keine come Ahnung. on, ich bin wieder down, Alter. Bewahr's für deinen Freund, Freundin, Ja, was auch nein, immer. so wie ich das verstanden habe, hat ihr Profil ein Ex von ihr erstellt und das Foto einfach so rein da, so für so im Sinn Das fuck ist you. erstens mal ist das niemals dein Freund gewesen, weil niemals würde ein richtiger Freund, der Gefühl für Nein, dich eben, hat, er hat's im Sinn so so ein fuck you, so, Profilbild. weißt du, in dem Sinn hat er es reingestellt. So, wie ich das Ah, verstanden habe. was für ein Bob. Okay, ich bleib jetzt liegen. Brudi, du Und treibst genau, dem sein Damage wieder Ruhe. Wie Dann sie macht er das. wieder so viel Aua. Ja, wo ist der Santi, Alter? Ja, der macht halt wieder das Gleiche wie vorne. Ich darf ein Viech alleine gehen, das für 3 skaliert ist, killen. Ja, tut mir leid. Auch du, Brudi, wenn du nicht willst helfen, du musst nicht, das ist cool, aber einfach dann nicht da stehen, weil ihr treibt seine Prozent durch. Umso Alter, mehr jetzt. Prozent, Nein, umso mehr Schein, jetzt Damage. komm mal oben runter, chill mal. Fick das Game und jetzt bist mal ein bisschen nett zu mir. Mann. Ich bin nicht, ich meine Bist du nur, wenn du vorher nicht? dort eine Minute gelegen bist, nicht liegen bleiben, dann. Ja, weißt Nicht du, ich gehe davon hochkommen. aus, dass wenn wir zu Dritten sind, dann ist da irgendwo noch ein Dritter und ich muss nicht gerade direkt all meine Spritzen brauchen. Das hast du auch wieder vollkommen recht. Ich habe eben gemeint, du machst Also, jetzt Bong-Time, nein, weißt? nein, weißt du was jetzt mal, Schein, fick dich! Okay. Seht, Brudi. Und Santi, fick dich, Mann! Schieb dir deine Uhren Klöte in den Arsch und beweg dich da hin! Mann! Entweder zockst du mit uns oder du bleibst aus der Gruppe draus. Ganz einfach. Allahum. Weißt du, wenn ich in echt da wäre, ich würde den Hammer nehmen, dem so rektal reinschieben, es ist vorbei. Es ist vorbei. Alter, wär ich echt da, ich würde das Ding vergewaltigen. Ganz einfach. Nachher ist es traumatisiert und greift garantiert niemand mehr. Oh, jetzt ist er sicher runtergegangen. Hoffe ich zumindest. Ich gehe oben schauen. Nein, er ist nicht unten. Kuratz. So. Melissa schreibt auch, ja, das Vergewaltigen. Ja, wirklich, hat sie recht, das muss... Der braucht's dringend. Also müsste das Ding doch eigentlich da hinten sein. Laufe ich ja jetzt gerade ein bisschen falsch. Ja? Ja, es muss irgendwo dort unten sein. So. Dort unten oder dort hinten, aber ich hoffe jetzt echt... Ah, da ist es schon. So, friss das. Oh, ich bin festgehangen wegen dem Baum, Mann. Fix, Alter. Ja, genau. Ich habe doch extra. Achtung, Achtung, Brudi. Ja. Lass mich schnell ein bisschen aufheilen. Gib den verfickten Kopf an, wir werden den Knockout. Nein, nicht schon wieder. Ich schwör, deine Stachelschüsserei. Warum, jetzt bin ich selber schuld. Okay, sie kommen zu dir, sorry, aber finde ich gerade gut. Schon okay. Nice. Run. Weißt du, dann trifft er dich einmal mit den Stacheln und reduziert nur, dass du weniger schnell laufen kannst, so dass du auch ja nochmal getroffen wirst. Dann schießt er Ja, 100.000 von diesen verfickten Nädeln. Weißt du, ich verstehe ihn, er ist hässig. Ich meine, du musst dir einfach vorstellen, seine Mutter ist ein Schwein und ein Igel hat einfach seine Mutter vergewaltigt. Ist schon hart, aber wir können nichts dafür. Ja, das ist so. Allahum ya Rabbi. Und Aber er die schiesst Dinger nochmal, ich gibt's komm ja wieder nicht. tatsächlich in der Natur. Sie heißen einfach Stachelschwein. Also Ah, nicht finde so, ich es ein ey, Brudi, bisschen ich kann fies, dich dass du nicht. dich darüber lustig machst, was da in der Natur so für Vergewaltigungen abgehen. Das ist nicht so So, lustig. jetzt. So, Brudi, ich muss schauen, ich kann mich nicht mehr heilen. Nein, er schießt schon wieder. Ulan, Ich meine, ich will Ulan. gar nicht wissen, wie sich das arme Igelmütterli gefühlt hat, wo sie hat müssen ein Schwein auf die Welt bringen. Ist eben, ja. Ulan. Pü. Lass mich doch schnell heilen. Achtung, er tut schon wieder. Ja. Glück gehabt. Ist das, ja. Ich meine, Skill gsi, reiner Skill, nicht so wie du. Oh Brudi, wie oft ich Glück habe. Nein, nicht nochmal treffen. Au. Er ist gerade geheilt, aber okay. Spielen wir halt mit Skill. Oh nein. Ups. Achtung. Er macht schon wieder. Ich kann dich nicht heben, sorry, Ja, Bro. schon gut. Nein, was soll das? Ja. Nicht schießen. Nicht schießen. Nein, nein, nein. Ja, Santi, du musst nicht so Kack-Smileys schicken jetzt. Beweg deinen Arsch her, Mann. Ulan, nein, ich bin so dumm. Oh. Und du kannst mich nicht mehr heben. Nein. Verkackt. Elias, hi, was geht? Elias, was geht? Ja, kannst mitmachen. Samti, da wir jetzt, warte kurz. Brudi, drück mal zurück zum Hauptmenü. Einfach Optionen und zurück zum Hauptmenü. Okay. Dass man da nicht nimmt. Aber Ja, der ist latscht klar, nicht nochmal Elias, ein, oder? Nein, Samti für heute, also zumindest für den Stream jetzt, die Stunde oder die es noch dauert, hast du bös verkackt. Weil ich dachte, keine Ahnung, Mutter hat gerufen, Gott weiß ich was, aber du fandest ja, du lässt mich hängen. Oder du lässt uns hängen. So wie die Eier alter Jay, der Opas. Die hängen Tierprofi, what the auch. fuck will ich sagen? Sind wir jetzt heute Jay, der Tierprofi? Okay. Ich bin unter der Map und Gut, spawn da die wir ganze gehen Zeit. jetzt hier und machen mal eine Tierdokumentage. So, wir Ja, gehen aber zu Santi, den, das hier, nächste hier Mal, sehen wenn das wir ist, eine dann Giraffe zurück in zum freier Hauptmenü, sag Wildbahn. was dort schon. Von Anfang an in dem Sinne. Nicht, dass wir hier warten wie so Hunde. Gruppe einladen. In Gruppe einladen. Okay, gut. Kann ich jetzt mit meiner Tierdoku weitermachen? Also, meine lieben Zuschauer, da haben wir einen Giraffe in seiner freien Wildbahn. So. Wir könnten da beobachten, wie er da gemütlich sich am Ohr kratzt mit dem Hinterbein. Das machen Giraffen normalerweise so, wenn es sie juckt. Ich bin jetzt nicht eingeladen. Melissa schreibt, ah ja, schau Melissa, da. Siehst der lange Hals, das heißt, dass da ist ein Giraffe. Oben drauf hat sogar noch zwei Hörner, das hat ein Giraffe auch. Ganz eindeutig ist das da ein braun-weißer Giraffe. Ein schönes Tier, prächtig. Ich hätte schauen, was schnurrt der? Hat er, weißt, Facecam angemacht, so, gehst du schauen, erst da von einem Geissenbock oder Steinbock oder Gott weiß ich nicht. Lalala. So, Samt, jetzt machst du aber wirklich mit. Ja, der ist angeblich unter der Map gespawnt. Ja, das ist mir letztens schon einmal passiert, aber nicht hoffe, direkt beim Spawnen. Sondern als ich mal runtergefallen bin, dann habe ich einfach nicht mehr da oben können weitermachen, aber das passiert doch nicht einfach so. Ja, das ist nicht auf Live-Chat, deswegen. Ja. Und wenn wir dann da jetzt noch ein bisschen gefarmt haben und so, ich schätze auch etwa eine Stunde, dann mache ich dann GTA-Stream. Findet ihr das Was? gut, meine lieben Zuschauer? Wieso? Was? Wer hat gefragt, wie alt ich bin? Oh, das ist ein Geheimnis. Melissa Das hat sagen wir gefragt, wie besser alt du nicht. bist. Melissa, das fragen wir nicht. Das ist ganz ein schlechter Alter bin ich momentan, zum fragen, wie alt ich bin. Er ist So ein richtig 45. mies. Tö, tö, tö. Ich hoffe, du verreckst wie dein nächster Bonzug. Also nicht komplett, nur Spital, dass dich nicht wiederbeleben. Weh, Melissa schreibt #GTA. Ja, Mann. Entschuldigung, ich meine, ja, Frau, du sagst es. Ah, ich mag Melissa, sie ist cool. I don't know, ich kenne sie nicht. Du weißt, ich urteile nur, wer Lernst ich du noch kennen, wenn du endlich mit uns kommst, go GTA zocken, Mann. Dort ist sie meistens Was? dabei. Was? GTA kenne ich nicht, ich kenne nur GTK. Das ist das Lieblingsgame von allen Terroristen. Grand Theft Kamel. Ach so, ah, und ich hab gemeint, du hast eine Geschlechtskrankheit, die ich noch nicht kenne. Idiot. Ja, das hat so tönt, weißt du, so Ja, wie wenn dir GTK ist irgendwie der gut, Arzt aber sagt, ja, es tut mir leid, ich muss Ihnen leider mitteilen, Sie sind GTK Aladdin. Das ist Oh, Grand Theft Camel. GTK ist von irgend so einem Komiker, der so eine Bauchrednerpuppe hat, die GTK Terrorist positiv, ist. ja, Mann. Du sagst es eh. Aber wieso denn nicht Grand Bomb? Nein, Grand Bomb America. Ich habe keine Ahnung, Alter, der ist auf die Idee gekommen. Der Murat hat mir das gezeigt. Darum sagt er auch immer Silence! Ja, Or I I know, I know. You know, I du know. kennst ja das Teil. Ich kenn das schon ewig. Aber für Ich mich kenn's ist das vielleicht halt jetzt, zwei, drei weißt du, Wochen. schon, das ist, ja, ich kenn das schon seit ich, ja, seit damals, wo du noch hast, wo es im Fernsehen noch da die Werbungen Hä? gegeben hat, von wegen, du kannst Klingeltöne runterladen und so, weißt du noch? Magst du dich noch an die Zeit erinnern? Ja. Mit Teletext und all dem Zeug. Ja, seit dort Ja, kenn ich ich weiß den. noch. Crazy Frog. Ich hätte mich schlafen, das Geld, das ich dort ausgegeben habe, für so fucking Scheiße. Wie ich da irgend so eine Fotzke reich gemacht habe, Mann. Zumindest mit reich gemacht Das habe. heisst, du bist Ich einer bin von nicht denen allein gewesen, gewesen. der das Geld ausgegeben hat und wir anderen haben sich darüber gefreut, weil du dann der gewesen bist, der es hat können per Bluetooth rumschicken. Yes, Sir, genau, Und ich von bin dir der aus gewesen. ist es gratis geworden, das ist super gewesen. Ja, genau. So in dem Stil. So. Diese noch. Wie Aua. kannst du mich aimen, wenn du mich nicht siehst, du Dreckvieh? Ich schwör's dir, die Stacheln, die tun, wenn sie in der Luft sind, anvisieren. Und Yep. sogar während dem Fliegen, dass die ab und zu einfach noch vor einem auftauchen. Na schon. Obwohl da zicke zacke Hühnerkacke laufst. Ja, vor allem teilweise weiche ich auch so aus, das könnte mich nie im Leben treffen. Was passiert, das trifft mich. Ja. Achtung, er macht nochmal. Ja. Komm da, ne. Teach. Ja. Der hat Aimbot, ja, ey, du sagst es, Mann. Das Viech hat einfach einen dreckigen scheiß Aimbot. Das Hackerviech, Mann. Aimbot, das ist etwas, was dir hilft, Ziel, oder? Ja, das ist das, wo, wenn du so zum Beispiel bei Call of Duty am Zocken bist, weißt, und dann siehst du in der Killcam, wie Nice. einer einfach so kurz spawnt, auf eine Wand schießt und du gehst tot um. Ja. Und du bist natürlich Sehr aber am geil. anderen Ende von der Map gestanden. Ja, aber sorry, ganz Das sind ehrlich, ich meine, Aimbots. für mich ist ja das gut. Ich mit meinem scheiß Aimen, ich könnte sowas brauchen. Aber macht dann das noch Spaß? Du machst ja gar Nein, nein, nichts. nein. Also, Du du drückst kannst dann nachher einfach sagen, nur den Knopf und super alle Programm. gehen tot um. Eben, dann kannst du ja sagen, super Computer oder Programm, hast gut gemacht, ich bin stolz auf dich. Du bist gut geskillt. Naja, gut geskillt ist es nicht. Es leitet einfach die Flugbahnen von der Kugel so zurecht, dass es garantiert Spieler trifft. So, weißt du, das Scheiße, sind, verdammt. das sind ja einfach Zahlen, die da dann miteinander überschrieben werden, ein bisschen und so. You Ja, know. klar. Oh nein, das schaffe ich nicht mehr. Das ist so dumm gewesen. Yalla, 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 yalla. Achtung, er macht wieder. Oder Bullet Aim. Bullet Aim sagt mir jetzt so gerade nichts. Was ist Bullet Aim? Das weiß ich nicht. Da ist Melissa, glaube ich, ein bisschen allwissender als ich. Schreibt sie Ist das Jalla! voll die Zockerbraut? Oder wie zockt ihr? Ja, aber ich nehme es an. Sie heißt Melissa Gaming. Melissa, du zockst schon, oder? Also ich habe ja das Bild jetzt nur in klein gesehen, ne? Soll jetzt auch keine Hör Anmache auf, sein, aber Hochdeutsch reden! aha, stimmt. Aber wenn du so aussiehst und dann noch zockst, also dein Mann, Freund, was du dann auch in Zukunft hast, der kann sich glücklich schätzen, alter Ich Scheiße. schwöre. Weil entweder zocken oder aussehen, beides, das gibt's nicht. Das gibt's ganz selten. Es gibt schon, aber das ist so wie so ein Sechser im Lotto, Mann. Ja, Alter, was ist das eine von Milliarden? Wir Ja, sind 7, eben. 8 Milliarden. Also haben wir eine. Juhu, das heißt, wir haben noch 7, 8 davon. Nein, nicht einmal, 7, 6 davon. Also Da Männer, fliegen Kugeln auf Männerwelt, den Gegner, jaget. ohne dass du ballerst. Ach so, ja was, das auch noch. Dann machst Da da musst du ja einfach gar kurz, nichts mehr machen. dann machst einfach kurz das Spiel starten und dann geht alles tot um die ganze Zeit. Cranker Scheiß. Und sie schreibt, ja, sie zockt. Alter, shit, Mann, Hauptgewinn. Krass, krass. Ja, schon. Ja, schon. Aha, dort hinten ist das Viech. Wir coming. Ja, ganz am Guck, ich bin Anfang hier. wahrscheinlich, oder? Puff! Nein, es ist dort oben. 10 von Ah 10 nein, es ist Punkten. da. Ja, eindeutig, Melissa. Eindeutig. Es ist so weit. Oh, bitte nicht nochmal. Nein. Hey, aber hey, aber hey. Ah, hallo. Irgendeiner liegt, aber ich kann gerade nicht. Ich muss dem geben. Er muss jetzt sterben. Kein Bock Oh. mehr. Ups. Aua. Scheiße, völlig falsch gesprungen. Ob mein Weed legal ist? Was glaubst denn du? Ja. Das ist sogar Helal. Natürlich. Helal ist das, koscher ist das, gesegnet ist das, geweiht ist das. Danke Und es ist nicht. Käse. Denkst du nicht, Weil wir sind in der Melissa? Schweiz. Doch, wir sind in der Schweiz, das ist sogar käsig. Jetzt Glaub mir. Hör mal auf, die ganze Zeit immer Hochdeutsch reden. Sie redet auch Oh, das geht nicht, Schweizerdeutsch. Brudi. Das geht nicht, weil alle von mir immer Hochdeutsch reden. Bin ich mir irgendwie automatisch gewöhnt. Oh, Oh, wir haben's dort liegt geschafft. was. Ich han, oh, Bauplan prismanische irgendwas bekommen. Okay, schön. Ist gelb. OGZ, hast du ein Exotic bekommen. Ja, Mann. Das muss ein Helm sein, Brudi. Ist gut, ist gut. Helm ist, wieso nicht? Das kann man nehmen, oder? So. Ja, Melissa, kommst du mal auf Seebach, dann kannst du schauen, ob mein Weed legal ist. Schau dir das an, ich renne da im Hintergrund die ganze Zeit im Kreis und ich habe nicht mal meinen Controller in der Hand. Ich renne einfach so im Brudi, Kreis. Brudi, das ist ein Bug. Du kannst vielleicht sogar jetzt nicht mal Viereck drücken. Du musst langs Touchpad drücken und dann wieder raus. I know, I know, I know, ich kann das. Okay. Ich habe das auch schon gehabt. Alles Greift einfach gut, Brudi, weiter an alles oder gut. lauf. Aber du laufst immer in einem Kreis. Ich bin einfach gegen die Wand gelaufen. Ich meine, das ist richtig dumm. Gibt's einen Preis? Ja, ey, Preis, oder? Ein Preis, Schnupf. Aha, Ja, ja, Mann. ohne mich. Schnupftabak. Ah, das habe ich kennengelernt, als ich im Timeout gsi bin. Dort hat's geheißen, Gott verdammt, sicher nicht rauchst du bei uns da, bist ja noch nicht mal 16, oder? Da kannst du Schnupftabak haben. Ah, danke schön. Was so? Krass. Aber Alter, was? Ich habe ein paar gekannt, die das gemacht. Ich hab das einfach so gefunden. So, Alter, was ist das? Ich rauche Ziege fertig. Ein Böck, Ein Böck, nicht ein Bock. Ja, nicht ich Böck. schwöre, Mann, lass die reden, wie sie wollen. Die sagen immer Böck. Oder Böck. Du und der Smoker, ey. Immer sagen die Böck. Böck. Was, Böck? Böck oder Böck. Böck. Böck meinst Es heisst Bock, Brudi. du? Back. Voll. Böck, Back. Ah, ja, Böck, Back. Okay, Back. Entschuldigung. Sagen wir Englisch. Ah, nicht Was Back. kommt als Back ist nächstes? ein Name. Es geht da Back um ist einen Käfer. ein Käfer, Brudi. Genau. Back ist ein Käfer. Aber du hast Back gesagt und Back, das wäre ein Hirsch. Okay. Es Es gibt auch tut noch den mir leid, Backback. dass ich der englischen Sprache nicht so gut mächtig bin wie Sie. Ja, weil du halt nicht geskillt bist. Nein, ich bin eben nicht auf Amis geskillt, das ist so. Mehr so auf Kanaken, weißt du, so Araber, Ey, warte, Albaner, ich kann da noch etwas go annehmen. Türken, Jugos, Serben, Russen. Ja, halt all die Aber Amis komischen nicht, tut mir leid. Terroristen-Leute. Was sagst jetzt du? Ich meine, das ist wie, wenn dein Land dir sagt, wer du bekämpfen musst, dann bist du ein Soldat. Wenn du es aber selber herausfindest, dann bist du der Revolutionär in dem Sinne. Also. Okay. Wenn du meinst. Zuerst richtig Deutsch, dann danach Englisch, dann bin ich die Lehrerin. Okay, du bist am Green Jay seine Lehrerin, nicht meine besser. Und nicht Easy. Deutsch, glaub mir, kein Deutsch. Da hat schon Privatlehrer, Heimschule, Oberstufenlehrerin, ich han richtig viel Lehrer, kein Deutsch. Nicht Ah ja? gut. Wortschatz Du ist sehr Schei. gut. Jetzt musst du langsam Grammatik ist aufpassen, sonst scheiße. packt sie dann das Lineal aus. Oh, das bringt nichts, da lache ich. Da muss ein Bambusstecker kommen, sonst läuft nichts. Sonst fühle ich mich nicht wie früher in der Schule, dann ist komisch. Brudi, was Digga, machen wir jetzt überhaupt? Glasfaserlineal, Mann. Das kann ich nicht, ich kann nur Bambusstecker. Brudi, die Türkei kann sich doch kein Glasfaserlineal leisten. Ich weiß zwar nicht, wie teuer das ist, aber ich stelle es mir jetzt einfach mal vor. Oh, sagt sie, yalla, Deutsch zuerst, sonst speitschen. Ja, aber pass auf, Melissa, Geil. da steht der alte Sack noch drauf. Nein, nein, Samti, ich und Boreos, da ist gar keine Liebe. Ich hasse das Scheißvieh. Ah ja? Ich brauche Heros Kostüm. Also ich habe gehört, du willst es heiraten. Der Heiratsantrag auf YouTube, den habe ich im Fall gesehen. Bruder, ich bin jetzt gerade abwesend gewesen, weißt du noch, Musik und so, jetzt habe ich gerade voll klein gefühlt. Was ist? Hä? Nüt, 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 keine Angst. Okay. Alles gut. Okay. Wo ist das jetzt da oben? Oh, alle gefoundet und Match gefoundet. Oh, was bist du denn Süßes? Das ist eine Maus. Hallo Mausi. Oh, putzig. Aber Peitsche, ach du meine Fresse, die ist ein bisschen, wie heißt sie? Wie hat die geheißen? Melissa, oder? Ja. Melissa steht ein bisschen auf böse Sachen, hä? Mhm. So. Ja, Jetzt weiss ich Melissa, nicht mehr, er ob sie der findet das Jackpot geil. ist, Brudi. Nein, ich finde das nicht geil. Darum sage ich, weil jetzt muss ich meinen Hä, Du bist was? Jackpot zurückziehen. Hä, was? Bist du behindert? Alter, am Schluss verprügelt sie dich noch. No. Nein, Dann dass gehst sie du zu jetzt gerade ihr mit heim, Peitsche dann kommt, ist heisst so doch nur, sie ist versaut. Also, das ist noch besser. Ja, es gibt eben es versaut sie und es Böses versaut sie, die, die so ein spezielles Zimmerli haben, weißt? Und Variante 2 ist scheiße, dann bist du nicht mehr Jackpot. Ja, Ja, das ist du so. stehst natürlich auf ein ganz anderes versaut sie, ja. Two Girls, One Cup und so. Ja. Nein, eben genau. So Zeug schon gar nicht, aber weißt, Peitsche, das ist schon mal Verdacht auf so Rümli mit noch mehr Zeug. Hast gern, wenn's dir ins Gesicht furzt und so, ja. Aber du Ach musst du noch Scheiße, aufpassen siehst, sie mit dem, fängt schon oder? Da an. No, kommst du dann no. noch eine Bindehautentzündung über. Schlag auf die Gut. Eichel, ja, sowieso, sowieso. Er schlägt seine Eichel immer gern auf ein Holzbrett. Nein, Brudi, aber egal, privat. Sagen wir jetzt nicht. Es geht niemand an. Wir zwei bringen Stimmt, einem stimmt, auf die Brudi, Dinge. das ist deine Eichel, die geht niemand anders etwas an. Nein, was ich mit der mache, meine ich. Ach so. Egal. Wo ich die anschlage, bin ich die. Samti, dein Borois, der kommt ganz am Schluss. Wenn ihr alles durch habt. Oh Gott, schreibt sie. Nein, lass mal Gott da raus, der hat nichts damit zu tun. Und was mir der Schein letzte noch erzählt hat, er will sich noch so einen Prinz Albert machen lassen. Auf Bro, das was hat er ist voll Prinz Bock. Albert? Informier mich über so Zeug. Was ist das? Was will ich mir machen? Das ist Schwanzpiercing. Weißt du das, was Oh, dir einfach Bob, so geh die mal weg, fette Mann. Kein Nadel Tattoo, mitten kein durch die Piercing, Eichel gar nichts. durchhauen, Mann. Aber ganz ehrlich, ich weiß nicht. Domina lange doch. Warum Dort musst du mir hauen noch sie so eine dir auf der Scheiße einen geben? Seite, stechen sie dir so in die Eichel rein und auf der anderen Seite kommt er aus dem Pissloch wieder raus. Ah, weißt du, das tut schon nur weh beim Zuhören. Pain, weißt du? Oh, wenn ich die Scheiße schon nur höre. Und an den meisten hat es dann auch noch so irgendwelche grosse Anhänger dran, die so recht viel Gewicht drauf geben. Allah. So kannst du noch ein Ganz bisschen die ehrlich, Länge Bro, ziehen, ist weißt doch auch gut. so Leute muss man gerade einen direkten Eunuch machen. Er hat seinen Lümmel, sag ich jetzt mal, nicht verdient. Ah, danke übrigens fürs Klauen von allen Kugeln. Ich bin da fast verbrannt gerade. Ja, ich habe auch nur eine bekommen, aber schau, da liegen Du jetzt hast da wieder drei hure viele bekommen, rum. Alter. Ich bin ja Ja, hinter dir vorher noch jetzt, gelaufen. ich meine, ganz am Anfang habe ich mir jetzt habe ich eine können nehmen und die ist nach ein paar Sekunden ausgelaufen und dann habe ich ein paar rumliegen gesehen, die habe ich mir gekrallt. Ich bin down, Das weil du heisst, das mir sind keine deine Kugeln gewesen. gegönnt hast. Ich bin Ja, down. Brudi, das heisst, bin ich gewesen, sorry. Ja, ist so. Und siehst, Melissa schreibt sogar selber Jalla kein Hochdeutsch. Jalla, kein Hochdeutsch. Ich muss ab und zu, weil die, die bei Jetzt mir machst du es schon zugucken, die wieder. verstehen mich. Ich muss, weil die, die bei mir zuschauen, verstehen mich sonst nicht. Kuratz. Weißt du, wir reden direkt davon, dass du nicht sollst Hochdeutsch reden. Was machst du? Du gibst auf Hochdeutsch Antwort. Ah, du weißt, ich bin so. Sadist muss sein. Ich kann nicht, ich los nur. Egal, sagen wir jetzt nicht. Das ist alles ich. Ja, du hörst nur am Furzen von diesen zwei Girls aus Two Girls One Cup zu. Das ist wahr. Alter, das ist richtig, ich schwöre. Nein, das hast nicht du mir geschickt gehabt, bist das du gewesen? Ich weiß es nicht, das könnte sein. Das ist nicht etwa mein Weil Humor. Das habe ich kennengelernt, noch kein Englisch, kein Kollege gesagt und ich denk gehabt, ah, Polizist so, ja easy, zeig mal. Alter, das ist der grösste Fehler von meinem Leben gewesen. Andersrum, weil ich weiß gar nicht mehr, wie die aussehen, aber welche Frau Es sind hübsche nimmt Frauen gewesen. sind Aber was sie hübsch eben, gemacht haben, wie ist viel einfach Geld, Alter, nur. wieso, Ich weiß wie nicht, wie viel ich Geld das hat die soll bekommen? beschreiben. Keine Ahnung. Ich meine, Es da gibt ja musst du ja nicht mal ein irgendwie Milliarden Fluchwort, das bekommen. beschreibt, was die dort gemacht haben. Ey. Ah. Ich frage mich einfach, Alter. Wie viel Geld haben die bekommen, um die Scheiße zu machen? Ohne Scheiß, das nimmt mich Wunder. Das ist eine gute Wortwahl gewesen, Bro. Oh, na, oh geil, Fail, guck, Oh, Schala. Melissa schreibt, das ist ein geiler Porn. Ich hab Nein, gesagt, jetzt, sie also, hat ein na böses ja. Zimmerli bei ihr. Glaub mir. Sie hat ganz ein böses Zimmerli bei ihr. Sie ist eine von denen. Ich hab schon gewusst. Peitsch ist immer ein Anzeichen dafür, wenn sie mit so Sachen kommen. Ja, Wieso, dann Digga? Ich sind sie habe noch auch leicht Handschellen und bissig und dann Peitschen bei wissen. mir daheim. Das heisst aber nicht, dass ich darauf stehe, Ja, wenn ich sehe, Brudi, wie eine Handschelle kackt. ist geil, aber Oder dass für ich was brauchst du jemals würde Peitsche? Scheiße fressen. Das würde ich nicht mal für 30 Milliarden machen. Da bleibe ich Ja lieber gut, ich arm. kann ja. Ich glaube jetzt auch nicht, sie wird Scheiße fressen, oder schon? Nein, Das haben nein, sie ja die macht gemacht nur in dem Spaß. Video und sie findet den Porno geil, also. Das Gut, ist vielleicht Joke, aber findet sie ja Bro. nur geil zum Zuschauen, wie andere Frauen Scheiße fressen. Ah. Oh, warte, Brudi, Lift, ich komme. Ja, geil. Wenn ich Nein, komme, von der stehst du auf. Idee ist das geil. Aha, okay, sie findet die Idee geil. Okay, ja. Ja gut, Melissa, da, Also also die ich Idee ist bin mir schon geil. sicher, du Ich meine, findest ich würde sicher gerne noch jemanden, wo das Pädophile auch damit kannst Scheiße machen. fressen lassen und so. Das wäre schon mal ein guter Anfang. Aber eben. Nein, du, mit denen würde ich ganz anders machen. Dort, weißt, Nein, es nein, gibt das doch ist der den coolen Anfang. Gemüseschäler, oder? Und mit dem kann man Ja. ganz, ganz viele coole Sachen machen. Und du weißt, dass wenn man jemandem zum Beispiel beim Arm die komplette Haut abzieht, dann musst du nur kurz oben dran etwas rundherum binden, dass es nicht allzu stark blutet. Dann kannst du mit dem nächsten Körperteil weitermachen und dort anfangen, die Haut abziehen. Ja, ich weiß. Du kannst auch einen Schweißbrenner dabei haben, alle Zehen mal ein bisschen Ja, den wegmachen brauchst und du dann einfach erst. Nein, zuschweißen. den Schweißbrenner brauchst du erst, wenn. Wenn was? Ja? Ah, ah? Wenn du I fertig don't bist mit know. dem Gemüseschäler! Ah. Ja, Mann. Also ich finde, ja, okay. Bruder, es macht viel mehr Spaß, etwas verbrennen, wo keine störende Haut vorne dran ist. Das stimmt. Außerdem kannst du ihm dann auch einfach mal so zum Beispiel eine Zitrone an den Kopf rühren und er schreit, als hättest du ihn gerade aufgeschlitzt. Also, ist Ich voll weiß, easy. Brudi, aber weißt, das Problem ist, Theorie ist immer geil. Es ist immer cool, so Theorie, aber das Problem ist irgendwann, Bro, die geht in Ohnmacht, sagen wir es jetzt mal so. Und Ja wie oft und? willst du, wie viele Stunden willst du dir Zeit nehmen? Alter, das fragst du mich, Bro. Jetzt willst du Ja, ganz okay, ehrliche gut. Antwort. Ich würde mir Gut, eine hast du recht. verfickte Woche einfach nur Zeit nehmen zum Foltern. Digga, du Stimmt, kennst hast du mich, recht. Mann. Da, hallo. Ah, das muss schnell gehen, ich habe keine Zeit für so Sachen. Ich muss nachher. Alter, ich will sogar für das extra weiter Anatomie lernen, Der dass ich haut ihm ab. einzelne kleine Knöchel kann entfernen und so, Mann. Elias, mach sie einfach Pause auf dem Boden, oder Und dann lassen was? wir ihn noch ein Alla bisschen auf dem aufstehen! Boden rumkriechen mit aufgeschlitzten Achillessehnen. Weißt du, dann kannst du ihm eben schön so die Achillessehne durchschneiden, oder? Und dann den Schlüssel vom Raum so in die Luft aufheben. Und dann sagst du ihm, schau, wenn du ihn kannst nehmen, dann gehört er dir, dann darfst du gehen. Elias, du verarschst mich jetzt, oder? Du bist kein Meter weiter, als wie wo ich dich gehoben habe. Hihi, doppelt revived. Oder Oh, habe ich ihn Melissa nicht richtig schreibt, sie hat auch aufgehoben? einen Analstuhl. Okay. Ist das ein Stuhl, wo du kannst drauf sitzen und dann kann man dich gleich noch anal nehmen, oder wie? Und wie muss man dann das machen? Hockt man dann unter den Stuhl, oder wie geht das? Ja, okay. Okay, das tönt irgendwie anstrengend. Aber okay, ja, interessant, wieso nicht? Gibt Ach du nichts, was nicht Scheiße. gibt. Das stimmt. Menschheit ist eine kranke Rasse. Das ist so, Die absolut. findet alles raus. Das sind jetzt meine Kügel, so. Ups. Idiot. Ups. Idiot. Ja, das bist du. Ja, das bist du. Ich bin so ein Idiot. Heb mich mal schnell bitte, Brudi. Ja, Moment. Komme. Ich brenne. Oh, du burnst. Scheiße. Scheiße, aber wieso hast du jetzt keine... Hast du die Kugeln nicht gesehen, die da im Ding gelegen sind? Ich hab gemeint, ich habe sie bekommen. Warte kurz, der kommt. Ich produziere gerade das. Hat. Nein! Dein Ernst? Reicht. Alter, was bist Jetzt du für hast ein Noob, Mann? Nein, ich Weißt, bei glaub's mir ist voll nicht. klar, bei mir ist voll klar. Ich habe meine letzte Spritze verbraucht und so und bin halt jetzt schon wieder tot. Weil jetzt bin ich aufgestanden und gerevived und dann ist einer Ah, vor und mir viele stehen Spielzeuge, geblieben so, und ich okay. laufe wieder rein. Okay, das klingt interessant, Melissa. Da musst du mir dann mal mehr erzählen. Das ist jetzt gerade so eine peinliche Vorstellung. Was? Dass du jetzt Nicht schon wieder aufregen, drauf Elias, bist. alles gut. Ja, das Ganze jetzt, wo da gelaufen ist, die ganze Hand, das Viech ist nicht schwer. Aha, ja, voll. Ja gut, aber weißt du, wir wissen ja, du bist einfach scheiße und mit dir kann man das Ja, fast nicht Brudi, machen. ich, Dich ich, muss ich man kann da nichts voll machen. Es tut durchziehen. mir leid, dass ihr mich da durchzieht und Ja, ist ihr schon würdet okay, mir ist schon immer okay. helfen bei meinem Zeug Weißt du, und ich so. mach dir ja Ich keine soll den Tag Vorwürfe, genommen. ich mach dir ja keine Vorwürfe. Ich weiß, du bist einfach ein Kacknoob. Ist halt so, das will man Was? machen. Was ist der Schluss gewesen? Ich bin so ein was? Pa, was? Du bist ein Kacknoob. Ist halt so. Ah, ein Kann man Kacknoob, nichts hast du machen. gesagt. Voll. Ja. So, So. Melissa, dann erzähl mal, was für Spielzeug? Was sind denn so deine Lieblingsspielzeuge? Brudi, das liest ich einfach lieslich. Ich muss das jetzt da nicht wissen, mit was sie da für Toys und. Mein Controller für Elias, alles cool, alles gut. Ich habe mich gerade auch dumm angestellt. Ja, der lebt ja sogar Das noch. ist Ja, egal. gib dem Nein, mal. nein, jetzt hast du schon damit angefangen. Ja, so Standardspielzeug, wenn sie schon Spielzeug hat, sicher mal Handschellen, dann Vibrator, dann Hä, das was? und Was? Was ist denn das für Spielzeug? Hallo? Ich habe jetzt gedacht, dann irgendwelche gibt's die Iron komische. Man Figuren oder so. Oder da, keine Ahnung, da Bionicle oder Lego oder so. Ja, jetzt sagst du auf Ski heilig machen. What the fuck? Was Wär's ist denn mit Pinocchio, euch los, ihr würd Perversen? deine Nase bis zu der Sonne gehen, Mann. Aber du bist Genau, halt nicht Batman Pinocchio. schreibt sie, siehst? Siehst, sie hat auch von sonnigen Spielsachen geredet, Mann. Sie meint so Dann tut's mir leid, Spielzeug. dass der versaute Drago sie jetzt da was Alter, unterstellen immer wollte. die versauten alten Mann, ey. Dann zeigt es noch so die alte Mann. Schick dir. Jetzt hast du mich verletzt, Rudi. Ich bin nicht alter Mann. Ich käme schon über, wenn sie mir Wey, sie sagen. Melissa, digitale High Five. Ja, digitale einfach. Das war digitale Flatter gewesen, böse Nackenschelle. Kastration war das gerade. Und zwar chemisch. Nein, das chemisch ist gnädig. Eigentlich hat der Dragus recht, schreibt sie. Okay. Ja, Ja ich gut, weiß ja schon. dann. Klar habe ich recht. Ja. Der tut sich nur schön ausreden, weißt du, ich kenn den. Der ist ein richtig Versauter. Mit Und einem sie richtig schreibt noch schwarzen Humor. in Grossbuchstaben kein Hochdeutsch. Wieso soll ich denn kein Hochdeutsch sprechen? Ich muss das ja, damit meine Subscriber mich auch verstehen. Nein, es geht nicht ums Hochdeutsch, es geht ums Hichdeutsch. Was ist das? Ja, das Hichdeutsch. Kennst du das nicht, Alter? Was ist da los, Mann? Doch, das ist der Scheiß, den ich in der Schule haben müssen, wo ich von der Türkei in die Schweiz gekommen bin. Habe ich den Lehrer gefragt, warum muss ich das lernen, wenn ich nicht so muss reden? Dass Das die ergibt für dich mich keinen überhaupt in Sinn. die Schweiz Wieso gelassen tun haben, wir da eine Fremdsprache lernen in der Schule? Dann kann ich ja gerade so gut weiter türkisch bleiben. Also der Deutschlehrer hat mich nie gern gehabt, respektive Lehrerin. Aber sehr mal ein Schulsystem verstanden. Okay, also entweder meint sie jetzt mich oder dich, aber sie will einer von uns beiden mit einem Dildo fitschen. Okay, sie meint wahrscheinlich dich. Weil Beide? Wem könnte Ah ich es mir nein, noch vorstellen? sie meint beide. Ich weiß aber Beide? nicht, was sie mit fitschen meint. Ja, das weißt du schon. Gangbang, also steht sogar auf Gangbang heißt das, hä? Mhm. Beide, so, Alles okay, klar. okay. Und wer, oh, guck mal, Santi ist der Fitschen King. Santi killt. Fitschen in Arsch und ins Maul. Ach so, ah, okay, das nennt man Fitschen. Santi rockt das Ding. Das habe ich nicht gewusst. Leck du mir, da lernen wir noch Sachen. Hey. Das kenne ich gar nicht. Und ich habe gedacht, mit der Technik da von wegen so der Schwanz in die Muschi und die Eier in den Arsch bin ich jetzt da so voll modern geskillt und so. Aber da kenne ich ja doch noch vieles noch nicht, ja? Mhm. Zwar nur die Ausdrücke, so Technik an sich kenne ich, aber den Ausdruck, den habe ich noch nicht gekannt. Oh Scheiße, jetzt haben wir alle verkackt. Ja, ich habe aber immerhin Höllensteinsplitter bekommen, zwei. Nicht, das ist nice, aber wir machen den jetzt nochmal. Ja, aber warte, Brudi, vielleicht kann ich etwas upgraden. Und dann wird hier rasiert, weil das ist ein bisschen peinlich gewesen. Ja, schon, solltest dich ein bisschen zusammenreissen, Alter. Ah, und wie heißt sie Ist nochmal? echt schäbig. Ah, Melissa, mein Hintern, der bleibt Jungfrau. Bis auf das, wie heißt es hier, Zäpfchen, bis auf das Zäpfchen von meiner Mutter, wo ich damals bekommen habe, kommt dort nichts rein. Nur raus. Ist zwar ein bisschen eklig, aber sorry. Und ins Maul kommt auch nichts. Aha, dann soll ich Ihnen also nichts von diesen Gay-Porns erzählen, die du früher gedreht hast. Allah. Und Melissa schreibt noch, findet ihr oder findest du 69er geil? Ich find schon, schreibt sie. Ja, ich find das geil. Ich stand drauf. Das ist geil. Und der Also ich Dragus sagt da kommentiere das wieder jetzt nichts mal dazu. nicht. Aber es ist eh, also ich tu mal für die ganze Männerwelt antworten. Ich denke, 99,99999% mit Unendlichkeitszeichen nachher hinten dran findet das geil. Wäre ja komisch, wenn nicht. Also, Ja, schon. ist dann ein komischer Mann. Sie schreibt, let's do it. Ja, eh, also komm, dann machen wir's. Aber Gibst mir Bescheid, wenn du in Gib mir mal. Seebach bist. Schreibst mir schnell. Mit Thema wechseln. Nein, aber Bro, ernsthaft, ich kenne hure viele Leute, also hure viele Kollegen von mir, die nicht gern Frauen lecken. Ich verstehe das so nicht. Gut, der eine lässt sich auch keins blasen, das check ich auch nicht. Das check ich so überhaupt nicht. Das ist, was läuft mit dem im Leben schief? Wie kann man sich keins blasen lassen? Meine lieben Zuschauer, versteht ihr das? Dass man einfach so das ablehnt. So, nein, will ich nicht. Finde ich grusig. Was ist da für einer? Ja, eben, gell? Gell? Alter, das habe ich ihn auch schon gefragt. Und er nur so, ja, ist doch grusig. Nein, ist nicht, Mann! Ah, jetzt habe ich mich da gar nicht upgradet. Ich kann ja wollen schauen, ob ich da etwas upgraden kann. Aber nö, haben wir wieder mal nicht getan, nicht getan. Yucatan, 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 Yucatan. So, ich wollte gerade Tschüss sagen. Ciao Elias, alles Gute, ess gut, guten Appetit. Was? Aber er ist bei uns in der Gruppe drin, aber Ja, hallo? safe, geh raus, egal, es ist jetzt zu viel skaliert. Du musst essen. Was willst du machen? Ich habe zu früh Ja, aber gestartet. nein, nein, nein! Alter, Hast du wenn nicht, es in ist die nicht Mutter deine oder es in Schuld! Vaterseite, es gibt Essen, gibt's Essen. Wenn das mein Sohn wäre und der kommt mir mit einem Game, weißt du, was ich mit seiner Konsole mache? Dann hat er mal etwas anderes als das Zäpfchen dort hinten rein. Du hast keine Ahnung von Budget, so wie du aussiehst. Nein, ich weiß echt nicht, wie das geht. Ich mache so etwas nicht. Da hast du recht. Da hast du absolut Was? recht. Ich stehe für eine, du hast keine Ahnung von. Was schreibt ihr? Ja, weißt du, sie meint der, wo da, Dings, wo findet so eben, dass er das ekelhaft findet. Ah, das hast du vorher gar nicht gehört, ja? Ja, weißt du, ich habe eben auch einen Was? Kollegen, wo er findet so zum Beispiel, er leckt keine Frauen, er lässt sich selber aber auch keins lutschen. Er findet das ekelhaft. Ja, Brudi, was soll ich sagen? Es kommt drauf an, es gibt so gewisse Glauben, da geht's halt nicht, weil das dann kein Er ist, Respekt gegenüber der ja gut, Frau ist das zeigt. bei Aber euch ich so? sage mal so, je nachdem, wie streng du es nimmst, eigentlich nicht, aber eben, das kommt auf die Ja, Kultur halt siehste. auch Und noch ein bisschen drauf an, sagen wir. er ist ein nicht wirklich streng gläubiger Moslem. Also er isst Okay, Schweinefleisch, er trinkt Alkohol, er nimmt Drogen. ja, dann ist schon vorbei. Der ist gar kein Moslem. Alter, nur Siehste? weil er sagt, er ist Moslem, ist er kein Moslem. IS Siehste? sagt auch, sie sind Moslems und sie sind kein Moslem. Siehste? Gut, Sagen er ist heißt jetzt nicht nicht so sie. schlimm wie die IS, also ich mag ihn Ja, aber sehr, aber Brudi, er das ist ein Fazit geht komischer. so. Du kannst nicht sagen, ich bin's und dann bin ich. So läuft das nicht. Kann ich noch hundertmal sagen, ich bin Gott, ich bin nicht Gott. Seine Taten sagen, ob Al er ist Muslim. schreibt sie, Oh, da also gehe halb ich voll durch. Moslem eher. Nein, es gibt auch kein Halbmuslim. Es gibt Muslim oder gar kein Muslim. Entweder lebst du Islam oder du lebst ihn nicht. Da Genau, die Fake-Muslims habe ich eh nicht gern. Dann bist du Atheist, ganz einfach. genau. Ich glaube auch an nichts. Langt. Ist ja Und okay. also Darf er jeder sagt aber glauben, auch was er nicht, dass will. es etwas mit seinem Glauben zu tun hat, weißt du, also das behauptet er Aber auch das nicht. ist schon. Alter, ich habe noch nie wirklich gehört, man, dass er sagt, ich will nicht lecken, von denen kenne ich. Ja, von Aber die denen wollen gibt sich es ein trotzdem paar, eins aber der sich will blasen keins lassen. gelutscht haben, Aber der, nein, will er einfach das nicht. finde ich komisch. Das ist. Gut, immerhin sagt er, ich mache nicht, sie muss auch nicht. So ist okay, weißt du. Schlimm sind die, die finden, du musst, aber ich mache nicht. Ich meine, wer Ja, schon. geleckt werden will, muss auch lecken. So in dem Stil. Dezent ausgedrückt. Alter, was ist das überhaupt wieder für ein Thema da? Ja, so haben wir wenigstens ein bisschen Unterhaltung. Ja, das haben wir bei dir immer, Brudi. Das ist so, ja, schon. Wer will, muss auch. Da hast du recht. Absolut. Gebe ich euch beiden recht, das stimmt. Wenn wir jetzt dreimal wollen, Kochschale gehen. Bist du eine Kockschelle? Brudi, ich bin mir da meine Mischung gerade am machen. Ja? Ich hau da schnell ab, nicht dass ich da down gehe und das Viech raufgeht. Bin gerade wieder bei euch. Bis froh sind wir nicht im Monster Hunter. Im Monster Hunter würde sich sogar noch verfolgen. Ja, Ich I muss jetzt einfach remember. dort raufkommen und sagen, nix Mischung, yalla, komm her. Ja, ich mag mich noch an den hure Papagei da erinnern, Mann. Aber das ist einem letztes Jahr passiert. Da ist der hure Feuerschildkröte ist dem einfach nur nachgelaufen. Ich habe das Viech noch nie so viel laufen gesehen. Durch die ganze Map richtig spazieren gegangen ist er mit dem. So, Mischung ist fertig und ich kann endlich blubbern. Haben Sie noch Käse? Ah ja, hat ja gebracht, stimmt, er hat's ja gesagt. Ja, also fürs Wochenende so, jetzt muss ich auch wieder holen. Okay, scheiße. Ja, voll. Ja, sagst mir, dann geh ich noch mal. Machen wir es so wie letzte. Entweder das zweite oder allein oder wie, weil ich muss eh am Mittwoch gehen. Mittwoch oder Donnerstag. Ob du's Okay, dann easy, überlebst. easy. Ja, schon gern, aber ich muss halt schauen wegen dem Cash. Ja, du kannst mir auch nur 50 geben oder 100, ist egal. Schon. Wir schauen. Ja. Ja, easy, danke vielmals. Dann teilen wir es einfach auf, hast du Voll trotzdem easy. mehr davon. Weißt du, was ich meine? Ja. Oh, du Drecksviech, jetzt hol dir die Knockout. Melissa schreibt, Kochschale ist geil, aber nervig. Ja, das sagt sie auch immer. That's what she said. Da sind sich Frauen also einig, ja? Sieht ein bisschen so aus, Mann. Rudi, zuerst runterziehen, dann reden. Das hat nicht gesund getönt. Du weißt deinen Rücken, sonst muss ich wirklich konfiszieren kommen. An meinem Rücken geht es langsam im Fall ein bisschen besser. Es sind jetzt nur noch einzelne Bewegungen, die wehtun. Aber ich kann mich sonst wenigstens noch einigermaßen normal wieder Und du bewegen. lädst sie auf einen 69er ein. Hei, die arme Frau hat sie ja gar nicht davon. Digga, Zuerst dich mal hallo, geht's ausprobieren. noch? Hast du sie mal angeschaut? Also bei ihr würde ich, selbst wenn ich gelähmt wäre, das irgendwie anbringen, Mann. Ja, ich glaube nicht. Ich glaube, sie hätte nicht so viel davon. Der Spaß hättest mehr du. Egal. Ich kann es mir so richtig vorstellen. Schmerzpille. Wo sind die Schmerzpille? Ich spüre nichts mehr. Ich Ja, spüre nichts schreibt mehr. sie Egal, Danke es mit geht. einem Herzli. Ja, gern doch, gern doch. Oh, heiß. Heiß. Ah nein, ich kann. Nein, ich habe keinen Flammenschutz. Heiß, heiß, Hinter heiß, mir heiß, hat's. heiß. Danke. Ja, ram jetzt da, der ist auf 3 skaliert, Digga. Konzentration. Nicht auf 4. Ah, doch, stimmt, Elias. Scheiße. Ja. Okay, dann braucht er noch viel mehr. Egal, wie du dies. So. Klar, nur diese Mal. Nur den. Gell, dein Rücken hat sie noch geschrieben. Ja, voll, voll. Aber ist alles in Ordnung, ist alles in Ordnung. Kommt langsam wieder gut. Und unten hat sie noch geschrieben, soll ich blasen? Ja, voll, voll. Komm, go blasen, dann geht's sicher bald besser. Das wäre schön. Da würde ich mich doch drüber freuen, Melissa. Danke, ist lieb, dass du so gut mitdenkst. Hey. Den bringe ich nächstes Mal doch an, wenn ich krank bin. Oder Aua habe. Sag ich, Schatz, ich habe Aua, musst du blasen. Hat die Tochter früher auch gern gehabt. Aber so wie ich sie noch kenne, komm, macht sie die Scheiße noch mit und sagt, warte, ich hol dir noch ein Pflästerli. Und das war bei den Kleinen krass gewesen. Egal wie fett die auf die Fresse gefallen ist. Pflaster ist alles gut. Ohne Pflaster, die hat eine Stunde lang weitergeholt. Alter, wo bin ich jetzt da drin? Endlich. Alter, nein, jetzt bin ich schon wieder down. Ey, ich glaub das nicht. Wie Bro, das alt ist ist er eben, wenn du mir jetzt? jetzt Ja, ich verrate das nicht, wenn er das nicht will. Du darfst schon. Ich bin 29. Ich habe nur gerade ein bisschen Ah, jetzt Probleme muss damit, sie nicht 30 zu anschauen. werden. Er ist 35. Aber eben. Lüg sie nicht an, Fick dich, Alter. du Arsch. Lüg sie nicht Ich habe an. nur das Problem damit, 30 zu werden, darum kein Bock. Ich bin am 29. Mai 29 geworden. Im nächsten Jahr feiern wir keinen Geburtstag. Oh doch, Bruder, oh doch, und wie? Ich schwöre, wenn du dich bei mir meldest. Und wie, Bruder? Ich sag dir, Ich Bruder. organisiere uns dann schön ein Geburtstagsessen für dich im Altersheim. Weißt du, was ich mache an deinem 30. Alter? Ich finde schon einen, ich hol dir eine Stripperin. Aber eine Oma. So eine richtige Oma. Es wird sicher scheiße teuer, aber egal, Brudi. For you, I do it. Ich schwöre dir, so eine richtige 60, 50-Jährige, so. Mit Lash, alles dran. Ja, For nein, you. aber dann sieht sie dich Doch, heißen Brudi. Typ und kommt noch ein Herzinfarkt Nein, über, nein, weil ich du komm so dann gar geil nicht mit, bist. Alter. Ich schick dir, willst du mich verarschen? Ist das vielleicht tu mir denn das an? Ich bin dann gar nicht gut. Ich organisiere dann, den Tim warnen wir auch noch schön vor, nicht dass der Arme sich noch Augenkrebs bekommt. Nein, der kann nichts Oh, dafür. Schreibt sie auch noch an, sorry für deinen 30er. Oh, schau jetzt die Freche, siehst? Hä, was erwartest? Bist halt alt, jeder hat Mitleid mit dir. Bald sind deine Ja, ich Knochen im verstehe Arsch, du schon, ich kannst dich nicht mehr verstehe. bewegen, kommst Falten über. Die grauen Haare hast du ja schon. Die Es. grauen Haare habe ich, weil ich zwei Frauen daheim habe, das ist normal. Dann kriegen die Männer graue Haare. Warte nur, Brudi, bis du mal verheiratet und so, dann verstehst du, warum graue Haare kommen. Das hat nichts mit dem Alter zu tun. Bei den Frauen schon, einfach bei den Männern ist es nicht so, natürlich. Ah, Bruder, ich komm keine graue Haare über, Mann. Ja, das ist eben das Glück, wenn du noch keine Feste hast, weißt du? Nein, Keine, wo. meine Haare werden blond, Alter. Ah, Die werden nie grau sein, die werden blond, Mann. Allah, jetzt, ich geb dir auch mal eine Koksschale Peach. Ich will Jetzt deinen gibt's nur Cock nicht, Fickerei, er geh hat's weg! gefickt. Er hat's gehört und böse hat er mich gefickt. Aha, du hast mit ihm geredet, sehr gut, okay. Ja, er hat mir gerade nochmal eine gegeben, nachdem ich dich gehoben habe, und dann bin ich richtig Ja, ciao ich hab gewesen. gemeint, du willst jetzt mir eine Cockschale geben. Hab ich mit mir geredet. Oh nein, Brudi, bitte, du Ich meine, weißt. ich weiß schon, ich habe schöne Titten und so, aber das geht ein bisschen zu weit. Nein, du weißt, ich bin nicht so komisch. Ah, das ist Matsubida. Ich bin wieder down. Ist Der das. Jay Ich bleibt sag's jetzt nicht. ungefickt bis 40, schreibt sie. Ja, das ist jetzt schon ein bisschen zu spät. Ja, das ist wirklich zu spät. Das geht nicht. Ich meine, wir haben da schon Gangbangs miteinander gehabt und so, wissen Sie, das ist schon. Ja, also ich, er und Frauen, nicht, dass wir uns da falsch verstehen. Ja? Ja, natürlich. Also vier Frauen, nur zwei Männer. So in dem Stil. Bin oben. Und wir haben's Warte, wie geschafft, alt ist er? unsere Wie alt Schneidis ich jetzt bin? Der Green Ich? Jay 23. ist ein junger Schnaufer, den müssen wir Schamhaare bekommen. Digga, dass ich kein Schamhaar habe, liegt nur daran, dass ich nichts vor Rasieren halte, sondern mich einfach mal Panzertape genommen habe und es dort angeklebt habe. Das war eine blöde Idee, Alter, gewesen, wenn aber du das seitdem hast, wachsen wenn du keine das Haare mehr. Wenn du das wirklich gemacht hast, hast du Eier aus Stahl. Aus Stahl, verstehst du? Bruder, Es gibt haltest den du Mann mich für aus Stahl blöd? Ich und kleb doch kein Panzertape an meine Eier, Mann. Weißt du was, haben sie mal, warte, ich weiss nicht mehr, wie alt ich gsi bin. Nachher reißt mir das noch den Sack auf, Alter. Auf jeden Fall Wochenende aus dem Heim gekommen. Irgendwie habe ich, glaub, meine ältere Schwester ausgelacht, weil die da mit ihm zu einem Wachsshit an ihrem Bein. Fazit des Ganzen, meine Mutter, Babysitterin, meine Schwester, alle auf mir am Hock und haben mir auf die Wade so irgend so einen komischen Streifen draufgeklatscht, weil so Pampe. Alter, Mann. gefickt. Sie hat mich gefickt. So Sie hat mich tatsächlich ein gefickt. Kaltwachsstreifen, ja. Nein, heiß. Nachher so draufschmieren, dann Ach so. Papier, was das ist, drauf und dann noch so ein bisschen warten, weißt du, so, Ah, schön, schön. So kannst, dass du noch schön jammern kannst, gehen aber bitte, ich lach auch nicht mehr. Und dann hat so, oh. Ich sage dir, wenn du das machst, dort unten, du hast Maracas aus Stahl. Das sind Stahlkochonis. Oh ja. Bruder, du weißt gar sie's nicht, nicht meine sind, sind sie's Cojones sind danach. magnetisch. Magnetisch, ja, das ist auch geil. Ich has, ja. Ich sag's jetzt nicht. Ich töne älter als der Dragus, ohne Scheiß. Ja, mal, da hat sie recht. Mich halten alle immer sehr jung, weil meine Stimme ganz. So tönt die. Habe ich schon letztens selber Ah, der Jagus, gehört, wo ich unser das Helium-Müsli. Alter. Die armen Leute, die mit meine scheiß fucking Stimme hören. Habe ich ja schon ein bisschen Mitleid. Der Jagus-Maus mit Helium. Und das machen die Frauen oft, also heul nicht. Ja, da hat sie absolut recht, Alter. Frauen machen das immer wieder, heul nicht um, Mann. Ist nur ein bisschen wachs gsi, ey. Ja, aber Melissa, du weißt, Frauen haben eine höhere Schmerzensgrenze als Männer. Also egal wie Ah, hart die Typ bisschen. tut, die Frau verträgt immer noch mehr. Nein, Mann, Bisschen, Alter. also tu Die nicht haben, so, Alter, Schnauze, die haben Stufe 1 von irgendwas wehe. Bei Galileo haben wir einen Typ da. Bei Stufe 2 hat er angefangen zu heulen und gesagt, sie soll aufhören. Brudi, Es bei geht bis Galileo Stufe nehmen 5. sie auch einfach nur Pussys, Mann. Zieh der Jackass Nein, rein. ist mir scheißegal, eben, das muss Schmerzen sein bei Stufe 5. Das willst du gar nicht vorstellen und dann kommt ja noch die Geburt. No, no. Also für die, die die Geburt machen. Mehrheitlich ist ja jetzt Alter, nur das der bei Galileo Kaiserschnitt. habe ich auch gesehen. Die haben angefangen rumheulen, weil sie ihre Hand haben müssen in kaltes Wasser rein tun und so. Also hör mir auf, das sind die grössten Pussys gsi. Ich weiss, Frauen vertragen mehr Schmerz als Männer. Weiss ich, ich habe die wissenschaftliche These auch gelesen und so. Alles gut, ich bin darüber informiert, ich weiss, dass das stimmt. Aber die Pussys, die sie dort reingenommen haben, da nach 30 Sekunden go rumheulen, weil ihre Pfote im Eiswasser ist. Also sorry, aber das ist jetzt einfach nur pussyhaft. Ja, es kommt jetzt mal drauf an, wie kalt das Wasser ist. Eiswasser, ganz einfach ein Kübel Wasser mit Eis drin. Da hast du auch schon deine Pfote drin gehabt und nicht rumgekühlt. Ja, safe. Ja, eben, und Meinst der du? heult Ja, rum gut, wegen okay. dem. Okay. Der ist so dort, ich kann nicht mehr, es tut so weh, es brennt. Digga, benimm dich, reiss dich zusammen, Mann. So tot ist Das ist die nicht dein Ernst, ich habe Gottes Hand bekommen. Okay, ja easy, danke schön. Gut, hat. Danke, Ja, danke. das sind ja neueste, bekommst du Shit. Ja, geil. Also mute ihn. Hast du gehört, Melissa? Lan schick mir eine Einladung. Tabii canım yapacağız. Ragus, Silence! Und mir hat mir jemand geschrieben, weil ich noch ging, ist Dauntless ein Open World Game? Shopee, HD, falls du mich noch hörst, ja, es ist ein Online-Game, aber nicht Open World. Du weißt, Free to Play. Ich lade dich ein. Lade dich ein. Oh nein. Das Schwein, das gerade gerülpst hat, kann das bitte den Murat einladen? Hani, Dankeschön. Schon lang? Ah, okay, dankeschön. Was geht ab? Ueeh, Brudi! Ihr scheiß ungläubige Und Lügner. Melissa, wer Ihr sollen wir schnarrt muten? Ihr schnattert zu viel. Mich wahrscheinlich, mich. Ach Dass so, ich ja. meine Stimme muss hören. Ja, voll wahrscheinlich, ja. Ist ein Und bisschen frech, Murat, das du Lesen, weißt, ich oder? bin nicht ungläubig. Ich würde sofort im Namen von Odin einen Pfarrer umbringen. Nein, für mich bist du ungläubig. Fertig. Alle sind ungläubig. Was ist los Mich mit dir, eingeschlossen. Alter? Scheiße, Mann. Mich ausgeschlossen. Was? Du auch Mich noch eingeschlossen? eingeschlossen, Bist du mich behindert, Mann? eingeschlossen, ja. Du bist der Ja. grösste Dschihadist, den ich kenne. Du bist doch nicht ungläubig. Doch, ich kann nicht sagen, ich bin Dschihadist. Ah ja? Und was ist mit dem neuen Bombengurt, den du gekauft hast? Aha, das ist Style. Okay, Entschuldigung, Ja, das ich hast habe du nichts gesagt. gekauft. Das Nein, hast nein, du nein, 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 gekauft. nein, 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 nein. Ich hab's gesehen, Alter. Ich hab's gesehen, als ich den Schrank aufgetan habe bei dir, die Bro. Ja eben, weil du es ihm abgekauft hast. Dass er den von mir gekauft hat, das muss niemand wissen. Eher umgekehrt. Du hättest es von mir abgekauft, also Ruhe. Schick mir nicht deine eigene Fehler in die Schuhe. Ich habe da bessere Kontakte als du nach Iran. Und schon wieder hast du dich geoutet. Danke vielmals. Oh fuck. Elias ist Spätel Royal. Okay, der kommt jetzt nicht mehr. Wieso kann ich dich nicht Schreibt sie, einladen? Yalla, bist du ungläubig. Ich bin ja noch nicht im Spiel. Ah, Melissa, sind wir nicht alle ungläubige Bastarde. Ah, du bist Moruk, wieso kann ich dich nicht einladen? Ich bin jetzt im Spiel. Du kannst ihn nicht einladen, weil Jetzt. Unsere Gruppe voll ist. Musst jemanden rauskicken. Ich bin für den Santi, weil er uns hängen lassen hat. Ja, der Elias ist Battle Royale Lobby, das heißt, der ist in Fortnite. Dann kick ja beide raus. Schön. Ja, schön. You know, Santi, ich mach nur Hast du Witze. irgendwie eine Gilde gewechselt oder was? Ja, ich bin raus. Nein? Damit ich eine Gilde kann machen, damit die Abonnenten alle dort rein können. Dann könnt ihr alle miteinander spielen. Ist einfacher im Spiel zum Dingseln. Oh, schreibt Melissa, gehen wir Deutschkurs, sie ist Lehrerin. Alles klar, musst aber viel Geduld mit uns haben. Nein, Also ich gut, kann dir gar kein ich kann's einigermaßen, aber die anderen beiden. Schicker Dünn, Alter. Ne. Wo HC, bitte? HC, ja, warte kurz, ich möchte nur schnell für den Hardcore, Rudi da, für unseren Hardcore Techno bin ich geskillten dabei. Profi, müssen wir noch unser Zeug da fertig machen. Was brauchst du noch? Ich brauche noch. Warte, eine Moment bitte. Machst du Santi, Verfolgung oder? wieso ist J ein 31er? Wartet mal kurz. Betitelt keine Leute mit 31er. Das ist nicht cool. Das ist voll scheiße. Richtig scheiße. Gerade ihn. Vor allem auch nicht. What the fuck? Machen wir Verfolgung oder Patrouille? Nach Deutsch kommt Spanischunterricht. Melissa, ich weiß, es ist jetzt ein bisschen pervers, aber du darfst gerne Französischunterricht geben. Ich bereue es jetzt schon, dass ich das gesagt habe, sorry. Ich sag nichts mehr, ich halt die Fresse. Also ich bin ruhig, sorry, Entschuldigung. Melissa, Aber nicht, er redet nein, nicht bitte von der nicht so Sprache. Vorlagen geben. Bitte nicht Glaub so mir, er redet Vorlagen nicht von geben. der Sprache. Ich brauche einen Karabak und einen Naisaga. Okay. Und jetzt Machen wir muss ich also noch schnell Verfolgung. schauen, was ich noch alles brauche für die Zwei. Gotteshand. Nur zwei für seine Dinge. Gotteshand hättest du schon fast können machen. Schätze ich einmal. Da brauchst du irgendwie Elementarschwanz und so Zeug. Okay, ja, so Zeug habe ich. Also ich mache einfach jetzt Naisaga. Haben wir? Ja, wir haben. Die Nur brauchst Gotteshand. jetzt eh Ah, nicht Terraboss. was? Ich brauche noch drei Resakiri Chitin, ein strahlendes Ätherjuwel, ein brüchiger Biokristall, Bio, Bio, ich bin ein Biobauer und zwei neutrales Schädeljuwel. Also, ne schon. Was? Ja, ein Emmentaler Pimmel. Emmentaler Pimmel. Ah, ich stell mir jetzt Ah, vor, du redest vom Dragus im Eichelkäse. Es ist süße. Ich weiß nicht, also ich weiß nicht, Melissa, ob dir das klar ist, aber ein Türk, das wird nicht klappen mit Eichelkäse. Die produzieren keine Türken, Albaner, Araber, das geht nicht. Der wird nicht gehen, dass die, Doch, die, da muss die die Schweizer suchen. unbeschnittenen, ungläubigen Bastarde. Nein, es geht auch beim Das hab Schein ich gut, nicht weil er gesagt. ist eine Mischung. Er ist ein Rondo, er ist ein Chimera, also geht das beim Schein noch. Okay. Obwohl bestritten ist, geht das trotzdem. Ah, Ah, okay, was? stimmt, bei dir, glaub ich, bin voll der Elementar, Fall. nicht Emmentaler. Oh, Elementarpimmel hat sie geschrieben. Stimmt, nicht Ah. Emmentaler Pimmel. Du Fotze, Alter, was ist los mit dir? Weißt du, ich hab's Müssen nicht wir mal noch lesen gelesen, ich können. hab nur Pimmel gelesen und wegen dir gedacht, jetzt steht Emmentaler. Ich Ja, hätte ihr sind einfach auch ein bisschen lesen müssen können. Nein, das Ding ist, Nein. über Lesen kann ich klar im Vorteil. Was? Was ist das? Ja, das, was du nicht hast. Jetzt drücken Ready zwei Vollpfosten. Das heißt, das, was du nicht kannst, So. lernt Deutsch. Ah, Ruhe und machen da endlich mal. Nein, komm, wenn du mich willst dissen, dann mit richtigem Deutsch. Nein, Mann. Ich komme auf meine eigene Art, Mann. Er versteht kein Deine Kanakisch. eigene Art, nicht auf deine eigene Art. Nein, auf meine eigene Art und fertig. Eben, siehst. Man, das ist Schweizerdeutsch, das kann man so reden, wie man will. Ja, Hey, nein. Genau. Punkt. Kein Basta. Wörterbuch Kann man dafür. nicht. Darum, wenn sie uns ja Hochdeutsch beibringen, die ist. Da geht's nicht, was ich Komm, will sagen. Schein, Schein. Du lernst zuerst Nein, da weiter für lass den ich nicht mit Schweizer mir Pass. Diskutieren im Fall. Nein, du lernst Gell? jetzt weiter Wieso für deinen ist huere verdammten Schweizer Pass. So schlage ich Den hab dich ich schon. Ausweisen, Gottverdammt. Den hast du nicht, ich habe den wieder geklaut. Hast du Ich hab mir doch auch geklaut, einen nicht schlimm, gebraucht, kann ich Mann. nicht machen. Ich habe beide Pass. Ich bin einer von denen, weißt. Schein ist eine Chimera, bei ihm geht alles Mögliche. Yes, sir. Yalla, was Müsste der doch- Deutsch? Ja, I don't know, I don't know. Deutsche Sprache, schwere Sprache. Es ist ja bei der Schweiz, sie versteht das nicht. Wir sind in Deutschland, würde sie das verstehen. Wir Osmanen, wir übernehmen gleich Deutschland, weißt du? Gleich ist der Kanzler ein Osman und so. Aber da sind es halt Albaner in der Schweiz, deswegen. Was, aber ich hab gemeint, ihr steht im Wald und werdet mit Panzer überfahren. Ja, davon träumst du nur. Ja, aber das sagt das Liedli, das ich immer wieder sing. Aber Brudi, das geht eben nicht. Aha, okay. Du darfst doch nicht so Sachen singen. Ja, nur sie wenn klauen Türken da deine- sind, nicht, dass es rassistisch überkommt. Kommt's aber. Alter, ich schnapp mir Ist's jetzt auch da mal gemeint? sehr viel Züge. Ja, Ram. Ich mach mal das Zeug kaputt, ha? Ich stirb mal. Ah, nicht. Okay, ja dann halt nicht. Oh, ich glaube, meine Prinzessin ist gekommen. Jetzt stirb ich mal eine Runde. Oh shit, jetzt kann ich nicht aufheben. Ja, und jetzt bin ich tot. Wie behindert bin ich? Jetzt Du hast verhaltest dich gerade wie ein Vollnoob. So. Melissa, was meinst du mit sehr? Mann, ich muss mal ausweichen, ich brauche Text-Speed. Achtung, Wo sind die grossen Stacheln? Hat er nicht? Ah, da ist es. Ah, jetzt kommt schon der Shit. So. Ja. Was das? Aua. Hey, Schiffterli. Jetzt mach. Morgen überträgst du Schild. Nein, das ist Okay. immer noch Samstag. Ah, hat er wieder den Bild drin, okay. Weiss ich, jetzt soll ich durchziehen. Über behindert ist der Schein? Ja, der ist sehr behindert. Ja, Kafalesch nennt man das. Und falls der Murat meinst, ja, der auch. Und falls du mich meinst, ja, ich auch. Nein, der Murat ist nicht behindert, der ist nur grössenwahnsinnig. Das Nein, ist ein der ist auch grosser behindert. Unterschied. Nein, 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 Schein, der ist auch behindert. Schmuck. Nein, nein. Okay, gut, fragen wir ihn. Murat, du bist auch behindert, oder? Nein, ich bin grössenwahnsinnig. Siehst, Das ist ein siehst, riesen relevanter er ist Unterschied. geistig behindert, er weiß nicht, dass er behindert ist. Okay. Was für ein Arsch. Aber schön, Du schön bist das, wo gesagt. das bestimmen tut. Ja, Dann habe ich heute etwa hat er du Eier, gefunden, wo fast. heute hat er Eier zum Frühstück gehabt, weißt. Ah. Und letzte Nein, nein, Ostern nein, ich hat habe er, heute eben das gelernt, dass der Vierfache von Schein seinem gar eigenen nicht cool Gewicht ist. Und da der Schein gar nicht cool ist, oder zumindest nicht so cool, wie er tut, bist du wahrscheinlich eben als sein Kollege auch gar nicht so hart cool, wie du tust. Und darum ist so, weißt du, so meine Angst vor euch ein bisschen gesunken. Ah, Ja, voll. Das nenne ich geistig behindert. Das ist eigentlich geistig behindert, Ja, gell? Das ist so. Da hast du recht, das ist so. Aber da kann ich leider nichts machen, weißt du, so behindert funktioniert mein Hirn halt. Aber immerhin, hey, es sagt mir, wenn ich muss Angst haben, wenn nicht, oder? Eskalieren, okay. Ja, das ist noch akzeptabel, wenn Ja, das ist doch gut, gell? Ja. Haha, Melissa, Jay, Und Angst bis vor jetzt bin ich Ausländern. eben, ja, voll, weißt du, Der weil ist Ausländer sind unbedingt. böse. Ausländer sind böse, die kommen direkt aus der Hölle und sind abgrundtief böse. Barbaren. Jetzt, Melissa, muss ich aber wissen, der Behinderte ist ja jetzt zu Bombe behindert worden. Ist das jetzt ich oder der Murat? Du bist eine Russin. Okay, cool. Bin gerade wieder da. Okay. Ah, sie schreibt den Murat. Okay. Okay, weswegen Also, ich? ja, jetzt hast du spätestens die letzte Bestätigung, dass du behindert bist. Aber Bruder, es ist nicht so schlimm. Willkommen im Club von der Behinderten. Es ist im Fall voll easy da. Wir kommen coole Parkplätze über. Ich habe zwar kein Auto, aber voll. Kein Kommentar. Dies sind laufende Ermittlungen, also stellen Sie keine Fragen. Aber wenn die Ermittlungen laufen, dann halte sie doch auf, dass sie bei dir bleiben. Nein, Du sie musst laufen ihnen weiter. zeigen, dass du sie liebst. Zeig ihnen Ich die zeige ihnen, aber Liebe! sie hassen mich. Zeig ihnen die Sie hassen Liebe! Meine Fresse. Hey, wo bleibt der Dragus? Ich will weitermachen. Immer muss man auf den Dragus warten. Ja. Ich habe im Monster Hunter genau gleich gesehen. Ohne Scheiß. Ah, fuck. Immer auf der Dragos, immer auf der Dragos. Kennst du den Dragus eigentlich schon lange? 2 Jahre, zweieinhalb Jahre. Easy, easy. Also etwa gleich lang wie ich, ja. So in etwa. Voll easy, voll easy. Ja, endlich, jetzt müssen wir nicht mehr warten, also wir müssen immer noch auf dich warten. Nein, müsst ihr doch nicht. Ah, geht doch. Ich hab schon gedacht, Alter. Weißt du, nur weil du lange Haare hast, heisst das nicht, dass wir automatisch sollen auf dich warten. Frau. Also, Gedisst. meine Wenigkeit geht jetzt mit meiner Tochter ein Spiel spielen. Ich wünsche allen noch viel Spaß und viel Spaß beim länger auf mich warten. Damit ist der Stream beendet. Ja gut, dann gehe ich nach GTA. Was, Melissa, du hassest dein GTA, wieso? So, viel Spaß euch noch beim Zocken und alles. He? Ja, danke, danke. Eventuell bis später. So, in Ja, dem bis Fall, später. meine lieben Zuschauer, dann würde ich halt sagen, beenden wir da den Stream. Und bis nachher in GTA, euer Green Jay. Kannst du jetzt auch weg oder was? Ja, wieso nicht? Ich meine aus dem Dings raus. Ja, Aus voll. der Party raus. Aha, aus der Party raus, nicht, nein, nein. Aber aus dem Spiel raus. Ja, das schon. Das ist ja nicht gecheckt. So. Gut. Aber was, deine CD ist futsch? Du kommst auch zu GTA, das ist nice, das ist nice. So. Also, gut, in dem Fall, jetzt aber. Melissa, in dem Fall würde ich sagen, bis nachher in GTA. Und alle anderen, ihr wisst, wenn ihr Bock habt, einfach einschalten. Bis dann, Green Jay out. Peace.